Vörrichtig stellen müssen. Bin mir net ganz sicher, was ihr da eingstellt habts. Tschernobyl, Tschernobyl 20 Uhr. Tschernobyl 20, da weiß ich nix davon. Warum kriegen ich aber diese behinderte Meldung jetzt seit einer Woche da? Schluss jetzt da, wieso hör ich mich selber? Weiß ich net. Kruzifix. HB. Das war nix. HB! Ich bin's, Birger, 20 Uhr is, Kinder. Jetzt is 20 Uhr, net vor einer halben Minute. Weiß ich net, wie ihr eure Uhr einstellt. Lauter Besoffene, wie ich schon gesagt hab, is das blau? Ihr seid blau, glaub ich. So, jetzt kriegst du mir erstmal einen Haufen, bevor ich hoffentlich erklären kann, wie das heute abzulaufen hat. Habe die Ehre an den Löscher, an den Riese, an den Baumgartner, an den Beefen, an den Twister, an den Schmidti, an den Wolfrick, an den Bertman, an den Baltromar, an den Lobner, an den Barry, nochmal an den Riese, einfach weil er zweimal geschrieben hat, an den Bavarian Metalhead, an den Sepp-Spieler, an den Firehunter, an den Cube, an den Mescalin, an den Nickel Knight, an den Benny Who, an den Mein Mike, an den Menace, an das Wölfchen und den Rest der Moderatoren, an den Chicklixen. Hoppala, hab ich Sound vergessen einzuschalten. Was es eben ist. Chicklix, erstmal und Abtritt aus der Spätschicht, Abtritt zurück, Spätschicht stinkt nach Affenkotze. Nach was stinkt Affenkotze? Nach Banane. Biermann, merci dir. Bier kalt, Pizza warm, Bier gelauft, perfekt. Gut, ob's lauft, wissen wir noch nicht. Nein, chillt die Kniescheibe, ich tät erstmal habe die Ehre sagen. Lillen Sepp, merci dir, habe die Ehre, Birger, es is fucking schöner Community-Zock-Stream. Hashtag Herr Edelstoff. Du brauchst nicht viel. Bist haupitzenvoll und bist auch blau. Kannst auch mitspielen. So, Freunde der Sonne, jetzt warten wir mal, bis der Rest also sich so genehmigt und eintrudelt. Der Frodo! Servus, Birger! Grad einen goldenen Ring von einem Borterten geschenkt gekriegt. Was soll ich denn jetzt da? Geckerler Wichser, Österabend, wir tauschen Wien gegen Bayern. Was für ein goldener Ring, Alter? Grad einen goldenen Ring von einem Borterten geschenkt gekriegt. Geschenkert's. Weiß ich nicht, was du damit sagen möchtest. Ach so, jetzt check ich's. Frodo, goldener Ring, oh Gott, Birger, du bist ein Behinderter, was ist denn heute los? Oh mein Gott! Hab ich da jetzt lang gebraucht? Du hast geschenkt gekriegt? Weiß ich nicht. Steck ihn einmal an. Schau, was passiert. Wenn du ein großes rotes Auge siehst, lauf. Lauf einfach, nicht antworten, lauf einfach. Okay? So. Wein Stefan, merci dir. It's okay, it's okay, it's okay. Merci dir. Der Hauptmann schreibt, Metal, Leute, Baumhaus Vollbier Squad. Apropos Metal, Leute. Der Dicke hat seinen Rückzug angekündigt aus dem Internet. Hat das irgendjemand mitgekriegt? Ja, mehr redet man da schon gar nicht drüber. Machen wir eine Abstimmung, wer glaubt, wie lange das hält. So, Instructions unclear, Dick stuck in ring. Das ist eigentlich einmal gut. Aber gibt's Fantheorien, die irgendwas besagen, was passiert, wenn sich der Frodo den Ring über seinen Schwanz hängt? Kann das jemand erörtern, bitte? Das war super. Mrs. Fink, haut dritt wieder mal auf einen geilen Stream. Das weiß ich nicht, wir werden es sehen, aber Pommesgabel in dunkelhäutiger Dingsbums, hab ich gesehen. Schnurzelpurzelchen, auf den hab ich gewartet. Flachwitz des Tages. Ein Türke, ein Albaner und ein Pole sitzen zusammen im Auto. Wer fährt? Die Polizei. Die sind wirklich ganz alt. Ich glaub, diese Witze hab ich schon gehört, da war ich noch 8. Und das ist echt lang her. Danke dir. Bussi aufs Nussi. Da, der einen schönen Gruß vom Zwiebelfeld, schreibt der Huber eben. Das ist schon wieder Zwiebelbrocken, oder was ist denn da los? Da brockt man um die Jahreszeit Zwiebeln, ich weiß nicht. Wann brockt man Zwiebeln? Ich weiß nicht. Es gibt das ganze Jahr lang Zwiebeln. Ich bin kein Bauer, ich kenn mich nicht aus. Der passt sich ja an, der Ring. Das stimmt, gell? Also geht auch, egal wie dünn, lang, dick. Wolfrick! Gute Nachricht. Ich bekomme endlich den obersten Knopf meiner super engen Jeans zu. Schlechte Nachricht? Schlechte Nachricht. Habe sie leider nicht an. Die hängt im Schrank. Merci dir. Marvel Sepp, wie nennt man einen Hund, der zaubert? Labracadabrador. Oh, leck, Alter. Also, ich weiß nicht, wie sich das eingeschlichen hat, aber ich glaub, das Schnurzelpurzelchen ist schuld, dass die Leute mit diesem unfassbar schlechten Scheiß daherkommen, der schon wieder so schlecht ist, dass er schon wieder gut ist. Pio Bene, was da? 555 Nasenmann, habe die Ehre, viel Spaß, gibt's eigentlich schon potenzielle Kandidaten für Halloween? Jetzt überhaupt nichts, okay. Was, wie kommst du jetzt auf Halloween? Und so Spiele? Leider nicht, um ganz ehrlich zu sein. Eins tät's geben, aber da kommen wir jetzt wahrscheinlich nicht dazu. Bio Bene. Gülleballen. Gut, bei Lona. Und da wer ich deine Streams öfters von da anschauen. Ich weiß nicht, wer der Lona ist. Ich hab keine Ahnung. Ich kenn mich nicht aus in dem Business. Ich sag das, wie es ist. Ich kenn mich nicht aus im Gülle-Business. Ich bin ein Noob im Gülle-Business. Muss man wissen. Ja, ich wünsche dir einen schönen Sitz im Bulldog drin. Was auch immer, hoffentlich ist er 35er Fendt oder irgend sowas. Für 100.000 Euro. Ich tät jetzt gerne ein Bild einblenden, aber ich kann nicht. Und dann wahrscheinlich wieder 580 Kommentare triggern. Ja, egal. Merci dir. Warzen, Dani, der jetzt fix ein ins Viech auf en geilen Stream. Merci dir, 313 erwähnt. Ja, stimmt, Entschuldigung, hab ich mich vertan. Longlet-Schuhe! Franzosenwitz des Tages. Wie viele Männer benötigt man, um Paris zu verteidigen? Keine Ahnung, hat noch nie jemand probiert. Der is ach, den hab ich noch net kennt. Ja, schlechte Franzosenwitze gängen einfach immer. Gängen einfach immer. Merci dir. So, Schluss. Leit, Freunde der Sonne, welcome to the Chaos Stream. Immer wenn's heißt Community Zock, dann heißt's wahrscheinlich eher Chaos Zock. Warum? Heit derfts mitspielen. Was heißt, derfts mitspielen? Das is ja net, als wär's irgendwie e Privileg mit zum Spielen oder so. Macht ma halt relativ selten, gibt halt ach relativ wenige Spiele, wo das überhaupt möglich is. Wenn's irgendwie einigermaßen möglich is, dann dän mer's. So, Fragen sind gekommen, wir kommen mitspielen. Da es keinerlei Moderationsmöglichkeiten gibt, siehe, was weiß ich, Passwortschutz für das Hosting oder sonst irgendeinen Scheiß. Ich hab ehrlich gesagt ach keine Ahnung, wie's funktioniert. Also ich weiß schon, wie's funktioniert, Hosting, dann kommen Leit rein und fertig. Ob ma da Leit kicken kann, ob's Ingame Voice gibt, ich hab absolut keine Ahnung. Niemand von meine Spezln spielt dieses Spiel. Ich hab's net ausprobieren können. Wir werden sehen. Ich hoff, dass dieses Hosting, wenn ich das tue, einigermaßen lauft, weil ja der Upstream meines Internets durch den Stream e bissel zerpimmelt wird. Ich hoff, dass das trotzdem flüssig lauft, wir werden sehen. Wir haben also e bissel, es gibt Ingame Voice, ja, dann weiß ich, was das Erste is, was ich ausschalt. Die Leit, die mitspielen, haben hoffentlich en Stream nebenbei laufen, damit se mitkriegen, was ich sag. Ich mag da kein Durcheinandergeplärre, ich weiß schon, meistens halten wir uns dran und so weiter, aber man muss das Risiko nicht mit Gewalt eingehen. Okay? So. Wer mitspielt, das Erste, was wir machen werden, is in einer Reihe aufstehen. Wer das nicht tut, weiß ich, der is, ich kann ja nicht einmal sagen, sind's Leit aus dem Stream, weil ich's nicht passwortschützen kann. Das heißt, da kann Gott und die Welt kann joinen. Ich hoff natürlich, dass wir so viel Leit sind, dass instant voll is. Und wer als Erster reikommt, der mahlt zuerst. Anders kann ich's nicht machen. Es geht einfach nicht anders. Was soll ich machen? Is ja nicht so, als hätt's Moderatoren, die das Spiel haben. Sagt's mir jetzt, ihr Bauernbiffin. Was weiß denn ich, ob ihr das Spiel habt? Hat kein Mensch was gesagt. Ihr Affen. Ich grüße den Burschenverein Zandhabe Dritt. Den kenn ich nicht. Der Samuel sagt, er schaut lieber zu. Ich bin ach lieber stiller Zuschauer. Ich red seit 3 Jahren von dem Spiel. Hashtag Kelvin, bester Mann. Ich hör zum ersten Mal! Ich sag dir, wie's is. Und ich hab einfach drüber gelesen, weiß nicht. Bald schon mal, merci dir, Kelvin, bester Mann. Heit haben wir sieben andere Kelvins. Und ihr habt keine andere Aufgabe, außer zum tun, was ich sag. Das wird super. Es gibt en kleinen Plan. Und zwar, wir bauen en Turm. Und schauen wir mal, wie weit dass wir da in 2 Stunden kommen. Dann fangen wir jetzt ach zeitnah an. Wir müssen mal, jetzt kommt der wer. Jetzt hab ich mal kurz, ungelogen, ich hab kurz drüber nachgedacht, so, hä? Einigermaßen human heit. Warum sind Stotterer Dann kommt der. schlechte Tennisspieler? Was? Sie haben Probleme mit langen Sätzen. Oh Gott. Oh Gott. Austrian! Ja, is aber en geiler Stream. Warum sind Stotterer so schlechte Tennisspieler? Sie haben Probleme mit langen Sätzen. Oh Gott. Ihr habt euch doch ein Bier gekauft oder irgend so ein Scheiß, wo so ein Müll drin steht. Austrian, merci dir wie allweil. Schluss! Sowieso wurscht, was ich sag. So! Dankeschön. Küsschen aufs Nüsschen. Ja, so werden wir das jetzt machen. Ich sag das jetzt halt, wie's is. In Beschreibung hab ich's eh auch schon eingeschrieben, vielleicht war da eine oder andere, vielleicht lest's ja doch einmal irgendjemand. Hand hoch, wer zur Hölle hat Beschreibung gelesen heit? Weil er sich denkt hat, hä? Hä? Vielleicht steht da drin, wie man mitspielen kann. Weiß ich nicht. Haben wir da einen dabei gehabt? Da, der Mut sagt, wenigstens einer. Der Selbstspieler kann ich lesen, das weiß ich aber auch. Der kann bloß ballern. Der mein Michael hat's nicht gelesen, weiß es eh, wie es is. Samuel, merci dir. Was gibt's an Bessers? Ein Moser-Liesl-Zwicker. Ich hab nichts anderes mehr da. Von mir aus saufst du Höttinger, das is mir wurscht. Und en Stream schauen, was gibt's denn Besseres? Noch eine kalte Leberkassemmel dazu mit einem Gurkerl drin. Ja? Du hast gefragt, du wolltest es wissen, jetzt weißt du's. So, ich starte jetzt einmal das Spiel. Die ganze Gaudi, wir fangen mal ja von vorne an. Das heißt, wir müssen uns so schnell wie möglich eine Fläche suchen, wo wir unseren Turm hinbauen. Ich hab noch keine Ahnung, wie der Turm genau konstruiert werden soll. Das wird uns wahrscheinlich am meisten Zeit kosten. Billy! Ja, Birger! Weiß ich nicht, hört man's, wenn's vorgelesen wird? Der Birger jetzt noch Ikea-Möbel aufbauen mit der Freundin, hoffentlich Streit, man net, hoffentlich kommt gut an. Mensch, Regel Nummer 1, schick die Alde irgendwo hin, währenddessen du das Möbelstück aufbaust. Mach's alleine, trust me, trust me. Ja, irgendwo in In den Katakomben meiner Ordner der Skripte schlummert irgendwo How to dei Aldi. Und ich erinnere mich, da steht genau das drin. So, jetzt irgendwann so weit kemmen, dass die Alde zu dir zieht und ihr miteinander ein Möbelstück zusammenbaut. Nimm die Alde und yeete sie aus dem Fenster. Okay? Yeet! Da ist sie auch nicht zufrieden, aber glaub mir, sie ist noch unzufriedener, wenn ihr das Ding miteinander baut. Trust me, I'm an engineer. I'm an expert in this. Da, Kinder! Umgeschaltet wird. Feli, merci dir. Schöne Grüße an die Freundin. Haust dir einmal auf den Nocker noschaufe, damit nichts passiert. So, ja, wie funktioniert das Ganze? Wir gehen mal auf Mehrspieler, wir gehen mal auf Hosten, wir gehen mal auf neues Spiel. Da es halt wirklich nur um Bauen geht und so weiter und das bloß Zeit kostet und das jetzt ein bissel schnell gehen muss, damit wir ein bissel Meter machen wenigstens, spielen wir auf friedlich. Was mich aber noch kurz interessieren tät, ist, was ist denn bei individuell? Oh Gott, die Scheiße lese ich mir jetzt nicht zu. Sommer, Länge der Jahreszeit, lang, Schluss. Genius. Habe die Ehre, jetzt hab ich mal geschafft, was zum Spenden. Wo kann man dir Fangeschenke hinschicken? Erstmal merci. Zweitens, nirgends. Ich hab kein Postfachel oder irgend sowas. Geht leider nicht. Aber merci dir. So, Alert Sounds aus. Danke für die Donations. Schluss. Tageslänge, machen wir auch lang. Machen wir lang. Mach lang. Niederschlagshäufigkeit, niedrig. Feinde, aus. Machen wir's ganz einfach so. Scheiß auf Feinde. Ganz ehrlich, wir haben nur zum Meter machen da, wenn diese Idioten da alle 5 Minuten kommen, das nervt einfach nur. Halt. Feindliche Aggression, ich mein, das interessiert dann wahrscheinlich keinen. Anzahl Tiere, ja, normal, bla bla bla. Überlebensschaden, was ist denn Überlebensschaden? Weiß ich nicht, was das bedeutet. Effekte, Verbrauchsgegenstände, normal. Ja, das schaut doch gut aus, oder? Das ist, das glaub ich, schaut gut aus. Frank is alive! Merci für den Zwickel. Die Ehre zusammen, die Ehre zurück. So, Schluss jetzt. Ja, dann drück ich jetzt da auf Hosten. Ich glaub, das sind alle Einstellungen, die irgendwie auf den Server passen. Weg damit. So. Wir nehmen die ganze Sache natürlich nicht Birger-Server, sondern wir nehmen das. Achtung, das ist jetzt wichtig. Jetzt macht's alle. Sperr auf. Zum Joinen. Ja? Ich nenne das Spiel Birgers Leer Bumsbude. Wie darf ich es denn sonst nennen? Natürlich können nicht nur Freunde joinen und das ist jetzt so ein bisschen das Problem, dass ich halt nicht haben möchte, dass da irgendwelche fremden Spackos drin umeinander laufen, die mir dann auf den Sack gehen. So, Start! Lobby wird erstellt. Bin ich gespannt, ob's überhaupt funktioniert. So, Birger Host. Birgers Bumsbude. Spätestens jetzt so dann, ja, das kann vielleicht ein bisschen dauern. Ja, schauen wir mal. Wulfric, wie reden wir dann? Ihr habt nichts zum Reden. Ich rede. Fertig. Das ist erstmal die Frage, ob überhaupt irgendjemand joint. Ja, warten wir mal. Vielleicht dauert's Aktualisieren ein bisschen, was weiß ich. Tja, irgendwie passiert nix. Aber gut, ja, mal abwarten. Das tät mich ganz extrem wundern, wenn keine Leute in der Community wären, die mitspielen könnten, aber das Ding jetzt da nicht finden. Warte mal. Vielleicht hat's was mit meinem Steam-Status zum tun. Wenn ich da unsichtbar bin, bin ich vielleicht in-game auch unsichtbar. Das weiß ich nicht. Machen wir mich mal auf online. Und bin aber nicht unsichtbar. So, so wird passen. So. Wenn keiner kommen tät, wär's witzig. Wenn, dann ist irgendein technisches Problem. Bei mir haut's nicht hin. Ich tät lachen, wenn der Dampfer der Erste ist, der joint. Irgendwas funktioniert nicht. Sag ich dir, was ist. Das haben wir noch nie gehabt. Das haben wir noch nie gehabt. Das sind 1000 Leute drin. Das haben wir schon mit einem Viertel von den Leuten haben wir schon Call of Duty Lobbys mit 150 Leuten vollgekriegt. Dein Server wird nichts gefunden. So. Das ist ja schon wieder super toll. Muss man da irgendwas einstellen? Wahrscheinlich ist es genau so eine Scheiße, wie man halt denkt. So, Dampfler! Start das Spiel nochmal neu, jetzt wo du online bist. Das ist vielleicht eine gute Idee. Gut, probieren wir. Beenden. So, probieren wir es nochmal. So, wir starten das Spiel neu. Server wird nicht angezeigt. Haben wir schon, haben wir schon, haben wir schon mitgekriegt. Es hätte mich stark gewundert, wenn niemand da ist, der es probieren könnte. Ich glaube aber nicht, dass der Steam-Status irgendwas damit zum tun hat. Hosten, neues Spiel, individuell, Feinde aus, Sommer, lang, lang, niedrig, aus, normal, hosten, Birgers Bumsbude, heißt auch alles noch gleich, wunderbar, Start. Probieren wir es nochmal. Nur als Info, Kerbal Space Program 2 ist im Early Access, weiß ich schon, aber das ist so unfertig, dass ich mir das noch nicht anschaue. So, jetzt bin ich gespannt, ob vielleicht Leit aus meiner Steam-Liste joinen kennen, wie der Dampfler zum Beispiel. Servername ohne Leerzeichen. Warum? Sollte wurscht sei. Sollte wurscht sei. Du wirst mir aa net ingame angezeigt, sondern nur online. Was is denn das wieder für e Behinderung? Pass auf, kann ich dir en Inv schicke? Probieren wir jetzt einfach mal. Wo is denn der Dampfler Sepp? Da is er. In Lobby einladen. Da, jetzt, ja, aber das hätt mich ja ganz stark gewundert. Das hätt mich ja wieder ganz stark gewundert, weil der Epson, wer is der Epson? Kann net joinen, findt nix. Der Drocker hat's geschafft. Ich weiß net, wer der Drocker is, aber er hat's geschafft. Initialisierungsexpress. Holt's jetzt! Interessant is halt, wie is der Epson da einerkommen? Is das jemand aus meiner Steam-Listen? Nö. Denke nicht. Drucker wollt ich sagen. Wegen Epson. Ach so. Oh Gott. Verdammt, Dampfe 2 Punkt Fixletten. Ich find nix. Tja, das is extremst ärgerlich. Was tun wir da jetzt? Timmy Boy, servus, bin aa da, Grüße von mir daheim. Schöne Grüße zu dir daheim. So, jetzt probieren wir Folgendes. Falls der Dampfler Bock hat, mit zum Spielen überhaupt, mach du mal einen auf. Und den nennst bitte Birgers Bumsbuse und dann schickst mir sofort einen Invite. Vielleicht kommen zu dir Leute rein. Probieren wir das? Hört sich doch gut, oder? Es tut mir jetzt natürlich ein bissel leid für den Epson, falls er wirklich im Stream is. Wie er mein Server finden kann, weiß ich net, aber ich tu ihn jetzt einfach mal auße. Ich geh außer, Mehrspieler beitreten, Filter, Birger. Zu Steam-Servern verbunden. Nur Freunde, aus, Modus, alle, pinlose. Mann, da gibt's en haufenweise. Vor allem, wie machen sie denn das? Wie haben sie denn da en 25er Server? Das weiß kein Mensch. Naja, gut. Host Express! Der Willi Weber schreibt, ich bin der Epson. Du hast vorher schon geschrieben, ich hab's gefunden, gell? Da hab ich schon gelesen. Vorplay! Kleiner Witz, warum ist der Eiffelturm so hoch? Damit man die weiße Flagge auch aus Berlin sehen kann. So, muss jetzt ins Bett, muss um 3 außi. Bäh, pfui Teufel. Ah, ja, Einladung, jawohl, das mal, ja. Beim Dampfler wird was gefunden, hab ich das Gefühl. Sehr schön. Sehr schön. Jetzt bin ich jetzt natürlich kein Dings net, kein Host. Aber das wird ja total wurscht sein, oder? Hat der Hurst andere Sachen, weiß ich net. So, ja, easy, Alter. Warum's bei dir geht und bei mir net, weiß ich net. Scheint, als wär das Leerzeichen das Problem. Dann probieren wir's bei mir nochmal. Da, stopp, net auf Start drücken, einmal probieren wir's noch schnell. Ansonsten musst leider Leute rauswerfen. Ich möcht einfach, ich möcht wissen, wie's funktioniert. Ich möcht wissen, an was das liegt. Neues Spiel, individuell, Feinde aus, lang, lang, Dings. Birger. Birger, Start. Möcht's einfach nur wissen. Möcht einfach nur wissen, ob er bei einer kommt. Gut, er kommt mal über die Friend. Bizzini, ich nehme alles zurück, tut mir leid, wenn's wirklich am Leerzeichen gelegen is. Respekt, hätt ich net vermutet. Sag ich dir, wie's is. Press F im Bizzini. Für die Bizzini. Aber recht viel mehr kommen auch net. Der Tayo war schon verdammt schnell herin. Der Server heißt jetzt übrigens Birger. Ah, der Epson finden wieder. Der Epson is ein Guter, der Epson hat Ahnung. Die hocken alle noch in meiner Lobby, glaub ich. Mal ganz furchtbar wichtig, im Serverfilter links einschreiben, net nur Freunde, übersehen vielleicht auch ein paar. War kurz da und wieder weg. Das macht überhaupt keinen Sinn. Wo kommt dann der Tayo her? Ich weiß es nicht. Du hast nochmal 30 Sekunden Zeit. Ja, da schreibt der Tayo, ich bin der Fuchs. Herr Tayo, wie hast du das denn gemacht? Find den net, der vom Dampfler war da aber voll. F, der Schmidti findt auch nix. Was is das wieder für e Behinderung? Herr Raiden, die hab ich übersehen. Merci für den Zwickel. Für zu nervige Weihnachtslieder kommt man in Spanien sogar ins Gefängnis. Genauer gesagt ins Feliz Navidad. Ach, geh leck. Das, was der Dampfler schreibt, wichtig, links, auf der linken Seite, nicht links, sondern linke Seite bei euch, Friends Only, aus. Ich kann mir nicht vorstellen, dass irgendwas mit der Firewall zum tun hat, weil die anderen finden mich ja auch. Zwei Leute, die nicht in meiner Friendlist sind. Der Dayo und der Epson zum Beispiel. Und dann einen Refresh-Button spammen. Kein Birgersurfer. Ein Dampfler sein hatte ich, deinen nicht. Kein Birgersurfer. Ich spamme aktualisieren, aber tut nix. Kann net beitreten. Geht net! Only Friends on. Also net OnlyFans, ne? Ich find dich nicht, aber Dampflers. Ja gut, dann wären wir, ich bin einfach der bessere Horst. Das stimmt. Ciao, Dampfler, dann bitte Kommando zurück. Nochmal zu dir eine. Und wenn voll ist, drücken Sie direkt Start. Drücken Sie direkt Start. Raus! Weiter, ich wart auf den Inf. Ich sag das, was es ist, ich wart auf den Inf. Also, das ist auch was, das nervt mich zu Tode, dass sowas net einfach gehen kann. Also, ich kann mir jetzt auch net vorstellen, dass er mit irgendeiner Firewall-Einstellung zum tor hat. Weiß ich net. Modus, alle, Filter. Jawohl, beitreten. Ja, bin schon drin, passt. Wunderschön! So, der Fips, der Frankie is alive, der Indiana Jones, der Wulfric, der Leo und der Eppenbauer. Lustigerweise kenn ich alle Namen. Sag ich dir, was ist, außer den Leo, den kenn ich net. Und den Fips kenn ich auch net. Aber den Rest hab ich schon mal gelesen. Da, der Werner Sauerwert, ich bin der Fips. Passt! Herr Dampfler, drücken Sie auf Start! Oder muss ich noch irgendwie auf irgendwas? Und übrigens, merci, press 8-fach F, Okta F für den Dampfler, der sich wieder mal opfert, weil bei mir nix funktioniert. Sehr schön. Los geht's! Wir haben keine Zeit zu verlieren. Ich möcht einen verfickten Turm bauen! Und fangen die so? Geht das so? Es tut mir jetzt natürlich ein bissel leid für die, die vielleicht vorher schon in der Lobby waren und dann wieder aus, ja, aber was soll ich machen? Ich hab so und so ein schlechtes Gewissen. Die Leute, die nichts finden, oh, ich weiß nicht, oh, ich war schon drin. Es tut mir jetzt auch ein bissel, extremst leid tut's mir für den Epson, der schon zweimal drin war und da jetzt nicht drin. Das macht mich ein bissel traurig, muss ich ganz ehrlich sagen. Macht mich ein bissel traurig. Der Host muss erst reinladen, dann kann der Rest laden. Ah, das heißt, der Host ladt wahrscheinlich schon grad. Und wenn der fertig ist, dann werden wir eingezogen. Ja, okay. Ja, genau. Ah, da schau hin. So, da bin ich jetzt gespannt, wie das abläuft. Sag ich dir, was ist. So, Phase 1, Ingame Voice, aus. Das ist alles, was ich weiß. Ich hör einen Hubschrauber. Müssen wir uns jetzt den Intro-Scheiß anschauen, oder was? Na, bitte nicht. Kann man das nicht überspringen? Ja gut, währenddessen kann ich in die Einstellungen umeinander rein. Passt schon. Passt schon! Oh ja, ja, ein Hubschrauber. Hubschrauber! S zum Überspringen. Ich überspring's. Das überspringen wir auch. Ich weiß nicht, ob sich's dann bei euch auch überspringt. Aber es ist mir wurscht. So, wunderschön. Haben wir schon alle am selben Fleck. Ah, wir haben gleich mitten im Wald. Mitten im Wald, genau wo wir hinwollen. So, Alter, was ist? Da. Denken wir überhaupt, wer wer ist? Tu mir Einstellungen. V-Sync, Vollbild, Gameplay-Steuerung, Audio, Maßprofile, Anzahl Stimmen. Ich seh da kein Ingame-Voice. Seht ihr da Ingame-Voice? Gameplay, Grafik, da wird's wahrscheinlich nicht drin sein. Pff, ich seh da kein Ingame-Voice. Da sind die People! Super heftig, People! Ja, ja, alle gleich wieder am umeinander looten. Oh, leck da, ihr schaut alle gleich aus. Nice. Ich glaub gleich, wir stehen zusammen. Ich loot das Zeug weg. Meins. Meins. So, wo ist der ganze Schund? Da ist der Schund. Mein Loot. Alles mein Loot! Was passiert denn eigentlich, wenn wir Handgranaten hinwerfen? Kann man ein Wald Royale machen? Da. Schauen wir, Frank is alive. An alle, die drin sind. Ja gut, vielleicht laden noch ein paar, kann ja, hat ja nicht jeder einen nagelneuen PC vor der Haustür stehen, das ist eh klar, das ist eh klar. Ja, machen wir alles auf. Alles looten. Genau, alles leer. Wie ist denn das mit dem Loot? Habt ihr da auch Loot dann drin noch, oder wie ist das? Respawnt der oder jeder jedes Objekt mehrfach? Ich weiß nicht. Haben wir aber wenigstens einen Ingame-Chat? Test. Test. Ja, glaub ich, haben wir. Und all of a sudden ist Space auf einmal auf Englisch. Test. Penis! Ja, okay, also man kann nicht looten in Jan, das ist schon mal gut. Ja, dann tät ich sagen, haben wir eh mitten im Wald und da unten schaut's noch, was ist denn jetzt wieder passiert? So, Freunde der Sonne! Was ist denn da? Oh, ja, der Kevin, der Kevin ist gut, der Kevin ist ein guter. Weiß nicht, halt dem, ich tu jetzt erst mit das. E, okay, wir müssen das Ding aufmachen. E, okay, machen wir das auf. Und jetzt hackelt zu den Baum! Freunde der Sonne, jetzt stellen wir uns mal alle in einer Reihe auf. Oh, so. Hackel ist eins und das Navi brauchen wir nicht, den Rest brauchen wir eigentlich auch nicht. Schönen Grüß Gott. Freunde der Sonne, bitte kommen Sie ins Licht. Kommen Sie ins Licht, ich mag euch genau anschauen, wie schaut's aus? Erst einmal ein Katzel erschlagen. Nein, doch nicht. So, grüß Gott beisammen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte stellen Sie sich in einer Linie auf. Wir brauchen lauter verrückte Waldabholzer. Kann mi jeder hören? Jeder, der mich hört, bitte einmal springen. Warum is denn da der Linke, is ein uralter Typ? Ah, der Bark hört mich schnell. Oh ja, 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 Frankie hört mich auch. Leo! Leo! Was is da los? Gibt's einen Stein, jetzt? Ja, Glick ghat, Leo, Glick ghat, Leo, sehr gut. Sehr gut, sehr gut. So, ich hab über den Stream. Das passt, ich mach mir kein Ingame-Voice. Also ich hab ja gar kein Ingame-Voice, keine Ahnung. Ich hör nix. So, Freunde der Sonne, unser Plan ist, einen verfickten, erstmal Press F, meine sehr verehrten Damen und Herren, das ist unser heutiger Chaos Squad. Es ist ein bissel die Frage, ich hab heut schon den Vorschlag gekriegt, so von wegen, wir sollten uns vielleicht das große Hacke holen. Aber in der Zeit, wo wir uns jetzt dieses verschissene Hacke holen, is, wie soll ich sagen, machen wir lieber Meter. Wer ist denn da hinten? Was tut denn der Kevin eigentlich? Der sammelt schon wieder irgendeinen Scheißdreck zusammen. Da ist gerade ein Bambi gespawnt. Okay. Ich hätt jetzt einen Vorschlag. Wir wandern mal jetzt, dürfen wir Werkzeug holen? Das ist eine gute Frage. Wenn du weißt und es dauert nicht lang, dann lauf und nimm zwei Leut mit. Wennst mitnimmst, ist mir wurscht. Wichtig war, das Einzige, was irgendwie wichtig ist, ist halt das mittlere Hacke. Dass wir Baumschneier abholzen. Da sind Leute eh schon unterwegs, offensichtlich. Ich weiß nicht, was sie da haben. Seilrutsche. Oh, weißt du was, Leo? Leo, du wirst davor gezogen, ab zur Seilrutsche. Mach dich sofort auf den Weg. Mach dich sofort auf den Weg, falls du weißt, wo das Ding ist. Los geht's. Los geht's, Leo. Los geht's. Los geht's. Wenn du das da magst, natürlich. Ja, es muss, hallo, das ist kein, ich hätt jetzt fast gesagt, das ist kein KZ da drin. Was ist denn eigentlich mit dem Wulfric? Warum bist du 100? Warum kann ich dir in den Rucksack einschauen? Was ist denn das? Gell? Okay. Ja, gut. Stehen wir nicht lang umeinander. Wir müssen weitermachen. Bitte folgen Sie mir unauffällig. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte folgen Sie mir unauffällig. Los geht's. Und der Leo holt uns Seilrutschen. Die können wir brauchen. Die können wir tatsächlich brauchen. Ich hab da unten, glaub ich, schon eine schöne Lichtung entdeckt. Und da werden wir mal hinbauen. Dazu muss aber der Wald umfallen. Oh, wir haben ja direkt eine Höhle da. Ist das vielleicht eine Höhle, die was kann? Da waren wir doch schon mal, oder? Weiß ich nicht. Sollen wir einzoomen? Sollen wir mal alle miteinander in die Höhle gehen zum, wieso hast denn du einen Elektrostab? Wo ist denn die? Ah, da ist der Elektrostab! Lol! Ja, nice. Möchtest mehr im Leben. So, weiter geht's. Da ist eine schöne Lichtung. Da ist auch auf alle Fälle einmal Loot herin. Das ist auch nicht schlecht. Ich tät jetzt fast vorschlagen, wir brauchen mal irgendwo. Ja, da ist gut. Da ist gut. Rundum 5000 Baum, die können alle umdroschen. Und dann bauen wir mir da straight unseren Turm hin. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Was halten Sie davon? Sex mit Möbelstücken, was halten Sie davon? Gibt's Emotes? Weiß ich nicht. Ah, nicht hauen! Böser, kann man sich gegenseitig hauen? Nein, das probieren wir jetzt nicht aus. Ja gut. Phase 1. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte allesamt ausschwärmen und diesen Platz hier freiräumen. Steckern einsammeln und macht alles dem Erdboden gleich. Los geht's. Drescht alles zusammen, was da ist. So, das scheiß Navi, das tun wir aus. Ja, geht schon gut los. Sehr schön, das lob ich mir. Ab in den Chat, Press F fürs Mitspielen. Und kein Dünnschiss mehr. Leo, ich hoff übrigens, dir geht's gut. Ich hoff, du hast den Stream auf. Leo, du schaffst es. Ah, jawohl. Schau. Ja, Server laggt ein wenig. Server laggt ein wenig. Okay, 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 ja. Ah! Okay. Die haut aber die zwei noch um. Ja, schau dir das an. Mit einer, ah! Jetzt hat er mal mit dem, Alter, du hast mich fast umgebracht. Muss schnell Medizin essen. Hört sich an wie bei Age of Empires. Das stimmt, ja. Da. Umdreschen die ganze Scheiße. So, weiß irgendjemand, der da ist, wo wir mir noch das bessere Hacke gefunden haben? Aber brauchen wir's wirklich? Ob jetzt da die Baum, die wir umhauen? So, ich fang jetzt einfach schon einmal straight da das Fundament zum Bauen. Ich weiß ja gar nicht, wie wir da jetzt überhaupt anfangen. Jetzt warte mal. Da machen wir jetzt so. Bauen wir mal ein Fundament. Bauen wir ein Fundament, da müssen wir aber, da brauchen wir kurze Stickerl. Kurze Stickerl, glaub ich. Also damit eigentlich, es ist ja nicht ganz einfach, das Dings da jetzt zum, kann man das wieder nicht hernehmen? Doch, kann man schon. Mache ma jetzt so. Ja, damit ma ungefähre Vorstellung kriegt, was überhaupt mei Plan is. Ja? Und Achtung, ganz furchtbar wichtig. Net so viel Baam umhauen, bissel chillen, sammelts ein paar Stoaner und Steckern, kenne ma aa brauchen. Und bauts einmal irgendwo daneben so Stammbehälter hin, damit ma die da rein tun können. Ich glaub, der Server is nur in der Lage, eine bestimmte Anzahl von losen Baumstämmen darzustellen. Da, die spawnen eh schon. Siehst du, keine Baam mehr umhauen. Keine Baam mehr umhauen, die ganzen Baumstämme, die spawnen schon. Ja, bauts einmal drei, vier, fünf so Baumstammlager direkt da nebenanner hin. Und vielleicht ein bissel weiter weg von meinem Konstrukt, ja, wobei, aber es, glaub ich, kannt gehen. Ich glaube, es könnte gehen. Jetzt wart einmal. Was is denn da? Was is denn das für ein Scheißding? Da hin. Ja, und jetzt hab ich wahrscheinlich da wieder keinen Platz mehr. Na gut. Pass auf, mache ma so. Mache ma so. Steck's in den Boden. In den Boden rein. So, dann hauen ma das wieder ab. Zack. Ich glaub, also die losen Baumstämme, die umeinander liegen können, maximal pro Server, sind beschränkt. Und wenn man, jetzt geht da eh schon wieder irgendwas net. Doch, jetzt geht's. Ja, von unten auch noch. Ja, haben wir jetzt wieder da. Ja, die spawnt alles, das Zeug. Das is natürlich nix, ey. Jetzt pass auf, ich versuch dabei einmal das Grundteil zum Bauen. Aber sobald ma mir Baumstämme verbauen, is dann wieder gut. Also dann, die zählen dann nimmer als lose Baumstämme. Und bevor ma mir jetzt da alles umholzen und dann keine Dinger mehr haben, das is natürlich dann ein Kas. So. Passt mir Obacht, damit ihr ungefähr wisst, was ich da überhaupt vorhab. Ich hab mir's einigermaßen ausdenkt. Ja, ich hab's halt noch net ausprobiert, werd wahrscheinlich wieder absolut ins Höschen gehen, aber is ja wurscht. So, das is natürlich absolut geil, wenn du lauter Narrische hast, die dir die Sachen holen. Das is halt schon geil. Jetzt pass mir Obacht. Mache ma so. Und mache ma so. Jetzt kann ich da net hinbauen, weil da so ein gschissenes Ding is. Dann müssen ma's so machen. Mache ma so. Das passt auch. Dann müssen ma wieder was umhauen. Jetzt pass auf. Oh, ich bin übrigens, ich bin jetzt schon sehr stolz auf euch. Sehr stolz. Sehr stolz, sehr stolzer Birger. Ich bin sehr stolz. Jeder rennt sofort los und weiß sofort, was zum tun is. Absolut geil. Absolut geil. Ich bin begeistert. So, jetzt müssen ma da erweitern. Sag ich dir, was is. Mache ma so. Dann mache ma so. Und dann haben ma so eine 4x4 Plattform. Und das is einmal unsere Ausgangsbasis. Wieso kann ich jetzt da net umhauen? Scheiß fucking Steuerung. Das Ding gibst mir. Das, glaub ich, brauchen ma net. Da kann ich mir irgendetwas ein Lagerfeuer hinbauen. Du, das schadet mir nie net. Oder ein paar Oachkatzel grillen. Keine Ahnung. Schau dir das an, wie viel Zeug ma mir schon haben. Das is ein Wahnsinn. Da bin ich gar net mit dem Baum fertig. Ich arbeite dran, Kinder. Ich arbeite dran. Oh, man kann die Baumstumpfen zusammen. Wark. Sehr gut aufpasst. Sehr gut aufpasst. Sehr gut aufpasst. Wunderschön. Jetzt bin ich gespannt, wie hoch, dass ma das Ding kriegen innerhalb von 2 Stunden. Ob das überhaupt so einen Sinn macht da. Jetzt pass Obacht. Jetzt müsst ihr einmal testweise eine Treppen bauen. Frankie is alive! Jawohl, der rammt zusammen, so mag ich das. So mag ich das. Aber was ma mir jetzt einmal, da brauchen ma jetzt wahrscheinlich gleich einmal einiges an. Jetzt bauen ma da mal einen Boden hin. Ja, bauen ma mal einen Boden hin. Ja, und nur für euch. Ich seh schon. Ich seh, oh, ja. Ah, er schiebt mich umeinander. Frankie! Sehr schön. Ja, genau, ihr kennt ja mitbauen. Das is überhaupt kein Stress net. Da haben ma einen Boden legen. Boden legen schadet nie. Wunderschön. Wunderschön. So mach ich das. Mach ich das. So, nur für den Wolfegg. Nein, leider hat net funktioniert. Nur für den Wolfegg. Machen ma so. Machen ma so. So, jetzt müssen ma da irgendwie Treppen hinkonstruieren. Jetzt passen ma auf. Jawohl, mehr Baam müssen weg. Wo is der Leo eigentlich? Leo, du bist am Arsch der Welt, Leo. Ich seh dein Spiel, du Macker. Press F für den Leo, der hält unser Zeil rutschen. So, jetzt machen ma mal so. Jetzt passen ma Obacht. Stellen ma mal das da so hin. Wie kann ma jetzt da eine Treppen bauen? Was is denn da hinten passiert? Warum is denn da alles weg? Ja, irgendjemand hat eingeschissen. Irgendjemand hat eingeschissen, ich hab's genau gesehen. So, jetzt kann ich aber machen, was ich machen wollt. Nein, ich kann's leider net dran, schade. Ja gut, is ja wurscht. Im Buch nachschauen. Ja, aber es muss ja schöne Treppen geben. Aber du hast schon net ganz unrecht, im Buch nachschauen, natürlich, macht natürlich Sinn. So, net mehr als die Dinger vierteln, weil ich tät mir gern so viel Holz sparen, wie's irgendwie geht. So, das is unsere Plattform. Jetzt machen ma mal einfach mal was ausprobieren. Also, machen ma mal so. Zack. Und zack. Das macht jetzt natürlich absolut überhaupt keinen Sinn, net da die Treppen hinzubauen, sondern so, wieso kann ich? Ah ja, genau. So. So. Dann. Wenn's is, baut's mehr Baumstammlager. Je mehr Zeig do daneben steht, desto leichter dun mer uns. Des wollt ich eigentlich net. Ich wollt eigentlich so, ja, genau so. Nein, des wollt ich aa net. Wie kann ma des drahn? Kann ma die? Ja, des wollt ich. Aber des funktioniert ja net. Wie soll ma do dann die Treppen aufgehn? Des macht ja überhaupt keinen Sinn. So, müssen mer nochmal umkonstruieren. Nochmal umkonstruieren, müssen mer's doch do herbauen. So. Müssen mer's do herbauen. Oh. Zielsystem is aa manchmal ein bissel hart für den Arsch. Do check ich aber net, wo der Pfeil genau hinzeigt. Ja, des is gut, des is gut. Jetzt pass auf. Machen mer so. Is des des? Ja, genau. Und jetzt brauchen mer die Vierteldinger. Merci, wer immer des war. Wer hat do mitdenkt? Wolfric hat mitdenkt. Sehr gut. Und jetzt tät ich do gern einfach Treppen hischeißen, aber des funktioniert, doch, funktioniert schon. Haha. Nein, des sin keine Treppen, Alter. Oder aufgehn? Ja, des sin keine Treppen. Wie kann ma jetzt do Stufen einbauen? Ah, brauchen mer des Ding noch? Okay. Fuck, bau du, du hast mehr Ahnung wie ich, glaub ich. Und jetzt, wart, probieren mer's mal so. Nee, des is keine Treppen net. Lerne die Grundlagen des Bauens. Gehen mer mal. Gehen mer mal, wart mal, schmeißen mer mal des weg do. Machen mer so. So. Do muss ma jetzt, wie is des gegangen? Andi, Anna, wie is des do? Tu mir so einen Stumpen her. Tu mir einen Baumstumpen her. Ja, des gegangen. Du darfst des aa gern in Ingame-Chat. That's a Rampen. Hexer. Wie hat denn des gemacht? Ja, jetzt! Do schau hin, jawohl! Easy! Ma muss einen ganzen Baumstamm in der Hand haben. Ja, Alter, Bruder! So. Ja, jetzt brauchen mer Baumstämm. Ich sag des, wie's is. Jetzt brauchen mer Baumstämm. Ihr dürft übrigens aa gern mitbauen. Ich glaub, mein Konzept des Bauens is schon erkennbar. Und ein Teil muss weiter Holz hacken. Mehr Holz hacken! So, Querstreben rein. Brauchen mer Querstreben überhaupt? Mal schon sehen dann. Jetzt pass auf. Schau, so do, schau, so wie do Meter gemacht werden, Alter. Haben mer schon ein größeres Konstrukt in 10 Minuten gebaut wie in acht Streams. Baumstumpen rundum net vergessen. Jetzt is allerdings, jetzt wart einmal. Do her. Do her. Und do können mer jetzt nix mehr hinbauen. Was schreibt der Vargo? Chef, ich hab's! Leo! Press F in Leo! Er hat die Seilwinde! Bester Mann am Platz! Die Treppen muss eins weiter nach oben. Wie muss die Treppen eins weiter nach oben? Au! Du Klappspaten! Erst einmal in die Hocke gehen und erst einmal was trinken. Erst einmal was trinken, Leute. Dehydriert wird nicht gearbeitet an der Baustelle. Wie muss die Treppen eins weiter aufgehen? Weißt du, was mer jetzt tun? Nix gegen die Treppen. Die kriegen mer schon wieder zusammen. Tu die noch. Geht's mir do ein bissel auf die Seiten, weil ich do Holzbrettel runterschmeißen muss? Ich glaub, ich hab's schon verstanden, was er meint. Lass uns erst einmal den zweiten Stock bauen. Lass uns erst einmal einen Stock bauen und zubredeln. Und jawohl, do kommen die Baumstumpen. Do kommen die Baumstumpen. Wir haben so viel, schau dir unser Holzlager an. Schau dir unser Holz, das is ein Wahnsinn. Warum haben mer des net schon viel früher do? Do kann ich net hinbauen. Wart einmal. Na, wieso kann ich net hinbauen? Bei mir is jetzt grad net gegangen. Ja gut, is ja wurscht. Ja, des passt schon, oder? So, wart einmal, kann ma do eine Schräge einbauen? Nö, warum net? So. Die Frage, wie des funktioniert. Lass ma die Experten einmal. So, jetzt kennt's eine backseaten. Jetzt kennt's frontseaten, Kinder. Gaumenzapferl! Servus, bin nei do! Und ich find Weihnachten schöner wie's Schnackseln, weil des is öfter. I feel you, bro. I feel you. Merci für den Zwickel. Undrummable. Gutschein für einmal Führungskräfteseminar für den Birger. Hallo? Ich seh do nur koordinierten Pro-Gamer. Braucht ma die Querstreben wirklich? Also braucht ma die 45-Grad-Winkel-Dinger? Brauchen ma die wirklich? Ach, ihr erweitert des hinten. Verstehe. Ist das notwendig? Ist das wirklich notwendig? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich leg jetzt einmal einen Boden um. Ich leg jetzt einmal oben einen Boden, damit nix passiert. Die Frage is, ob ma des alles brauchen. Ja, ja, ich lass euch mal. Lass euch. Des is einfach. Leute streamen für mich. Ne? Schauen ma uns des einfach einmal an. Kommentiert es. Ja, der Eppenbauer holt sich do hinten, do holt er sich zwei Steck, do fällt wieder mal ein Baum um. Okay. Schauen ma mal, wie se jetzt do aufbauen daten. Des tät mich interessieren. Und schon entwickelt sich eine Eigendynamik. Gefällt mir. Müssen mer mit Pfosten bauen. Müssen mer da Pfosten hindrehen? Ja, ich mag aa irgendwas tun. Hallo? Was tut denn der? Frankie! Wo baut denn du? Die Stämme brauchen mir! Frankie, die brauchen mir! Wart einmal. Ja gut, mir brauchen das Konstrukt, ich hab's schon verstanden. Ah, ja. Versteh ich schon. Glaub ich, hoff ich, keine Ahnung. Wir werden sehen. Die komischen Querstriche. Oh ja, ich brauch mer's doch nicht. Hab ich schon verstanden. Gut, ich bau nix mehr. Tschüss dann. Da. Ja, schaut gut aus. Das schaut eigentlich nicht gut aus. Es is sauber zu groß, das braucht sauber zu viel Holz. Das muss doch kompakter gehen. Mir haben es ja eh schon fast gehabt. Das gibt's ja nicht, dass man das, das gibt's ja nicht. Oder? Weiß ich nicht. Wir bauen jetzt da die Treppen auf. Indiana Jones, Treppe wo? Das is mir eigentlich wurscht. Ich möcht gern die Turmfläche so klar halten, wie's geht, dass mer aa so wenig Holz brauchen, wie's geht. Und wenn mer jetzt den ersten Stock einmal haben und dann den zweiten Stock, und dann geht's die ganze Zeit so weiter. Maul, mehr groß, mehr gut. 5 Nase, die hab ich aa übersehen. Könnten Baumschubser von die Dinos sein. Stimmt. Da gibt's Baumschubser. Mir müssen da so einen 45-Grad-Winkel einbringen, Kinder. Sonst geht das ja so nicht. Ah, irgendjemand, ja, genau. Ja, ja, ja. Mir könnten natürlich aa Rampen bauen. Wie schaltst denn du das um, dass du da Treppen baust und keine Rampen? Und schon haben wir um. Und schon haben wir um, Kinder. Jawohl! Sehr schön. So, Fußboden legen. Ja, dann haben halt da immer wieder Löcher in dem Turm drin. Das is ja scheißegal, aber ich möcht so hoch kommen, wie's geht. Ich möcht so hoch kommen, wie's geht. Mir müssen aa nicht den ganzen Boden auslegen, nicht die ganzen Stämme verscheißen. Müssen mer nicht, müssen mer nicht. Wer runnerfallt, is ein Noob. Ganz einfach. Und jetzt müssen mer halt die Treppen daher bauen. Dann wieder nach links auf und so weiter. Da können mer uns doch die ganze Seiten da sparen. Probiert's einmal. Nein, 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 Schluss, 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 Schluss. Probiert's einmal, die Seiten da frei zu lassen. Diese Seite freilassen, das muss aa ohne gehen. Oder möchtest du wirklich so ein Kreiselding da bauen? Ja, wird nicht anders gehen, weil man davor immer eine Fläche braucht zum Aufsteigen. Was ich dir sag, dann können wir aber das da, können wir uns sparen. Ja, hallo, wir leben nachhaltig. Ich bau's lieber wieder hin. Und schaut scheiße aus. Ich weiß es auch nicht. Bau's hin. Ja, geht schon. So, jetzt brauchen wir auf alle Fälle, Frankie is alive. Kriegst von mir den Kelvin Daumen nach oben. Wir brauchen natürlich noch Holznachschub. Nicht alle bauen. Ich hau dann schon einmal einen Baum um, der zeigt nicht oben. So, weiter geht's. Ich fang da gleich wieder das Weiterbauen an. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Zack, zack. Kann man da oben springen? Das wär natürlich schon geil, wenn wir da immer so ein Ding hätten, wo man oben springen kann. Eine Seilbahn! Eine Seilbahn! Leo, du bist der beste Mann am Platz. Ich sag dir, wie's is, wenn du mit dieser Seilbahn kommst, dass wir da oben springen, also oben fahren können, das, oder wie auch immer. Ich glaub, das da brauchen wir nicht. Machen wir so. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, ich hab Kacke gemacht. Ja, hab schon verstanden. Nein, nicht runterwerfen! Na, jetzt ist er weg. Ich bring neue Stämme. Ich brauch eh nix tun, Alter. Der scheiß Stream macht sich von selber! Schau dir das an! Das ist ein absolutes Meisterwerk! Das ist ein Meisterwerk! Oder die Baumstämme nauffahren mit dem Seil. Ja, das kann natürlich auch gehen, gell? Ja, Bruder, das ist absolutes Pro-Gaming, was ich da seh. Das ist brutal. Aber das Problem ist auch so ein bissel, wir müssen da jetzt in die Höh bauen. Sonst kommen wir nicht weit. Oder? Oder bin ich da falsch? Baut es zusammen. Jawohl! Ettenbauer, Frankie is alive! Unsere Rohstoffsammler. Müssen wir die Querstreben da? Ich weiß nicht, ich bau jetzt da einfach irgendwas hin. Soll ja auch noch was ausschauen, ne? Soll ja auch noch was ausschauen. Haben wir da? Fuck! Ich komm da nicht oben zum Baumstamm hinpflanzen. Machen wir so. Und Okay. Ja, ich sag schon. Dann Diana, oder keine Ahnung, da ist der nächste Baum umgefallen, was ich jetzt einmal tue, da tue ich jetzt einmal was beitragen. Das ist wahrscheinlich nämlich die nicht so schöne Arbeit. Ja, ein paar Steckern umhauen. Lass mal ein paar Steckern her. Außerdem krieg ich in den nächsten 5 Sekunden sowieso wieder bloß irgendeinen scheiß Stab jetzt dann vom Dampfler ins Maul. Best. Okay. Freunde der Sonne, ich stelle gerade fest, vielleicht hätt ma dieses Scheißspiel schon öfter früher Community-Zock spielen sollen. Vielleicht hammer da noch nicht. Bambi! Ja, das lauft mir jetzt schnell davon. Da, was hammer da? Jawohl, bitte sammeln Sie die Stämme ein. Ich hab's da gestohlen. Ich trag meine gleich auf und bau's irgendwo hin. Ich bin fleißig. Da müssen wir auch hinbauen, da müssen wir überall hinbauen. Nein, das wollt ich nicht. Jetzt bin ich geschubst worden. So nicht, Kinder. So nicht. So bitte nicht. Machen wir so. Die Frage ist, wir brauchen das Ende da hinten ja gar nicht. Tu mir das wieder weg. Tu das weg. Brauchen wir nicht. Plus. Plus aus. Da müssen wir jetzt da oben springen. Ich opfere mich. So. Und so. So, und jetzt kannst du die nächste Plattform bauen. Und den Rest reißen wir einfach wieder ab. Ja? Da wursteln wir uns jetzt auf, für den Rest, den wir nicht brauchen, den reißen wir einfach ab. Sag ich dir, was ist. Den reißen wir ab, da können wir nix. Ja, schön. Machen wir so. Machen wir so. Hammer schon ganz schön weit oben, schau dir das an. Ich möcht auf alle Fälle so hoch kommen, dass man stirbt, wenn man runterfällt. Haben wir noch eine Bodenplatte. Die tun wir da rein, damit kein Loch drin ist. Wulfric baut da irgendwas. Das Eck brauchen wir nicht. Wulfric. Oder brauchen wir's? Ja, früher oder später brauchen wir's wahrscheinlich schon. Da hast du die Treppen. Jawohl! Nächste Treppen! Höher, weiter, schneller. Was ganz Unrecht hat der Wulfric nicht, das passt schon, wir brauchen ja den Unterbau. Wir brauchen den Unterbau! So, kann da mal jemand eine Sprungplattform hinbauen? Das wär ganz toll, dass man nicht verreckt, wenn man runterspringt. Kann man da außerbauen? Ja, das ist ein schöner Stumpen. Da kann man dann draufspringen und dann bringt man sich nicht um, das ist gut. Das ist gut. So, da sind wir, da sind wir, da sind wir. Ja, jetzt müssen wir unten aufbauen. Leute, wir müssen unten aufbauen. Das hilft uns nix. Das hilft, jetzt haben wir einen Baumstamm verschissen, weil der Server ein wenig laggt. Aber gut. So, wo ist meine Sprungrampe? Da, Sprungrampe, sehr schön. Jawohl. Alter, das macht voll Spaß. Das ist voll super. Ich sag, das ist ein super Konstrukt. Beste Konstrukt! Wie der Mann. Oh. So acht. Kann ich da umspringen? Weiß ich nicht. Machen wir so. Hab ich hingebaut. Jawohl. Schaut gut aus. Schaut gut aus, Kinder. Das schaut richtig gut aus, Kinder. Was ist mit dir wieder? Möchtest du noch mehr einen Baumstamm ins Gesicht? Was ist denn? Steht er da? Okay. Very. Der Seilbahnmann ist da! Seilbahnmann! Leo! Bester Mann am Platz! Bester Mann am Platz! Da hat jetzt schon eine Seilbahn gespannt. Ja, schau hin, wie das vorwärts geht. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn! So, da reißen wir mal ein bisschen auf. Bauen wir da einen hin. Dann bauen wir acht, dann bauen wir, wo bauen wir noch einen hin? Das ist jetzt ein bisschen riskant da, gell? Ein bisschen die richtige, au, au, runtergefallen. Runtergefallen. Was ist mit dir? Na, was ist denn? Oh ja, sehr gut. Sehr gut. Sehr schönes Konstrukt. Ich komm nicht um. Wieso komm ich nicht um? Duck Jump! Jawohl. Absolutes Pro-Gaming. Da wollt ich den herpflanzen. Nice. Da haben wir was. Überall haben wir was. Nimm's mit, den Schund. Das ist das Beste, das ist das Beste, was uns jemals eingefallen ist. Warum haben wir das nicht schon viel früher da? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Da bauen wir gleich mit dem Boden her. Schön. Wo ist der Leo? Oh, da hinten wird schon. Schicken jetzt die mit der Seilwinde da Baumstumpen auf, oder wie? Verstehn das? Was tun sie denn jetzt da hinten? Oh. Baum fällt! Wir haben ein bisschen in einem finstern Loch da drin. Das gefällt mir nicht gut. Sag ich dir, was ist. F für den Leo auf alle Fälle. Der einfach eiskalt gelaufen ist und hat die Seilwinde geholt. Bester Mann am Platz. So, ich spring jetzt da mal runter. Wulfric doesn't give a fuck. So, haben wir was? Schauen wir mal dahinter, was die treiben. Schauen wir mal dahinter, was die treiben. Was kann man da jetzt? Man kann ja bloß Seilbahn fahren, wenn man das Ding hat, oder? Tatsächlich, was tut denn? Wieso geht das nicht? Kann ich da irgendwas machen? Funktioniert nicht ganz, gell? Irgendwas ist, jetzt darf's mir natürlich sauber zerreißen. Das ist jetzt so doof, dass das nicht funktioniert. Das war nämlich absolut geil, wenn's funktioniert. Sag ich dir, wie's ist. Ich nehm jetzt die zwei Baumstumpfen und bau weiter. Okay, er schmeißt einfach vier. Schau dir mal unser Holzlager an! So viel Holz haben wir in acht Streams nicht gesammelt allein. Das ist ein Wahnsinn, das ist ein Unterschied wie Tag und Nacht zu 28 da. Absolut geil. Hätte man früher da sein. Sag ich dir, wie's ist. Aber wie schaltet man die? Ah. Da kriegst du die Treppen schon hin. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Warum wird's denn jetzt finster? Das is jetzt was, das nervt mich a wenig. Kann man im Multiplayer überhaupt speichern? An Betten und so. Geht das? Sachen bergab schicken? Das probier ich jetzt einmal, ja. Da haben wir sowieso en Haufen so Dinge. Wart einmal, wo is denn die Seilbahn? Da is die Seilbahn. Nein, das haut nicht hin. Da haben wir en Haufen so Bodenplatten, die wir überhaupt nicht brauchen. Ja? Nicht so viel Boden verlegen, Kinder. Nicht so viel Boden verlegen. Nicht so viel sinnlosen Boden verlegen. Jetzt da. Ja, da klangen noch zwei so jene Lattendinger klangen, ne? Bloß, dass man halt nicht runnerfallt. Oder so. Das tät ja schon klangen. So, das is einmal ein schönes Konstrukt. Wunderschön. Da kriegt ja jeder innerliche Monk kriegt einen Schlaganfall. Kann man schon, ja, müssen alle gleichzeitig am Zelt auf Speichern drücken. Und wie kann man schlafen gehen? Weil es wird jetzt stockfinster und das Spiel is in stockfinster halt einfach unspielbar. Sagen wir's, wie es ist. Was haben wir denn da? Schwammerl. Kräuterseitling collected. Ein paar Schwammerl, bitte, danke. Jupp, alle ins Bett. Jawohl, da hat irgendjemand, hat da schon wieder irgendein, der Fips hat was gebaut. Was hat er gebaut? Jawohl, Fips, bester Mann! Bester Mann, der hat schon gehandelt, da waren wir alle noch gar nicht da. So, Freunde der Sonne. Hey, überspringen wir mal, damit's wieder hell wird. Das is ja kalt, also es is stockfinster, ich seh en Scheißdreck. Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. Kommt's mal alle her. Tun wir alle gemeinsam auf Schlafi, Schlafi drücken. Und vielleicht einmal speichern, weil wenn sie abkackt, dann weiß ich eh. Nochmal ein Problem. Also, das is einmal da hin. Ah, da wird sogar ein Symbol angezeigt, ja. Der Wulfric sagt wieder nix. Indiana Jones. Oder wie macht's denn ihr das? Ach, ihr seid da am Bett. Ist das wurscht, wenn wir alle an einem verschiedenen Bett stehen? Ich denke schon. Ja gut, dann gehen wir alle schlafi, schlafi. Ich tu mir Bett bauen, kann Bus bauen. Freddy, kann Bus bauen! Ich druck jetzt da mal auf Y. Ah, dann steht eh dort 7 von 8. Einer muss noch! Wer macht da nicht schlafi, schlafi? Ja! Easy! Und schon sehen wir wieder was. Ich glaub, das ist auch angenehmer zum Zuschauen. Bitte ab in den Chat, ich denke schon. So, ich tu da mal ein paar Sachen zusammensammeln, weil ob wir die brauchen oder nicht, das ist mir eigentlich scheißegal. Weiter geht die lustige Bau, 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 Bau. Bau, Bau. Vielleicht kennt noch jemand einen Bau, Bau? Weiß jemand, wer der Bau, Bau ist? War das nicht der kleine Panda? Ist der Mann am Platz? Bau, Bau. Nein, das war der Tau, Tau! Nicht der Bau, Bau! Was hast du da jetzt hergestellt? Was ist das für Käs? Was ist das für Käs? Wer hat denn das gebaut? Are you drunk? So, wie hoch sind wir? Ja, ja, das schaut schon gar nicht so schlecht aus. Ja, guter Stumpen. Guter Stumpen. Ich nehm den nächsten Stumpen. Nice. Und wieder runter. Du bist nicht, hast du jetzt da aufiteleportiert? Oh, leck! Hey, Dampfler! Dampfler, wir probieren mal was. Ich schmeiß dir die Stumpen auf. Stell dich her! Bau du deine Stumpen hin, ich steh da hier unten, ich schmeiß dir auf. Wo bist denn? Bleib mir um. What? Fang! Beste Leben, Alter! Du, ich schmeiß, du fangst und baust! Schau mal, ob das noch eine Stufe höher geht. Warte mal. Wo bist denn? Da! Na, oh! Lol. Kobe! Ich hab mich einfach in, what? Bist du da? Ja, what? Da! Schade. Oh, Baumstumpfen vorn einer! Baumstumpfen vorn! Achtung! Baumstumpf! Ich schmeiß da wieder auf, ey. Ja, da! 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 Oh, das war ein zweiter. Den fang ich wieder. Da! Au! Jetzt hab ich mir selber ins Gesicht geworfen. Herzlichen Glückwunsch, Birger! Ah, da geht was vorwärts, Kinder. Da geht was vorwärts! Warte mal. Da. Fang! Was, du hast doch noch einen, hast du noch Platz, oder was? Mach mal menschliche. Nein, nicht, du musst schon fangen! Du kannst ja nicht mehr wie zwei tragen, du Affen! Du Affen! Das ist super! Die großen Sägewerke machen weniger Meter. Ja, siehst du das? Da, fang! Jawohl! Gibst mir noch einen. Jawohl! Das ist ein Meisterwerk. Das ist ein Meisterwerk der neumodernen Baukunst. Und des da aa übrigens. Schau dir des an. Jetzt is die Frage, hey, halt, stopp. Halt, stopp! Halt, stopp! Leit, ich hab einen Konstruktionsplan mit der Seilwinde. Leo, ich mag net nerven. Um Gott, is der Leo überhaupt noch da? Ich seh kei L mehr. Wo is, ich bin durstig und hab Hunger. Dann iss ich halt einmal en Energy. Scheiß auf Durst und Hunger. Du hast grad en Vogel gekillt. Hoppala, hab ich net gesehen. Was haben wir? Ah ja, ah, Leo, bester Mann am Platz, gibt's von mir in der. Fühl dich gedaumt. Ich weiß net, ob's Emotes gibt. Egal. Jetzt pass mir auf. Kemmen mir, geh mir mit. Pass mir auf, folgen Sie mir unauffällig. Kemmen mir, jetzt pass auf, dass die Seilwinde, muss die nach unten gehen, oder? Damit's funktioniert. Oder wie läuft das? Oder geht das auch bergauf? Geht das bergauf oder geht nur bergab? Muss ich mal schnell in den Chat einitipseln. Also, Seilwinde geht auch bergauf. Dann dad ich jetzt geil finden, wenn die Baamstumpfen nach oben, da schon nach oben fahren, net nach unten. Damit mer net alle runnerlaufen müssen. Weißt, wie ich mein? Kann man die Seilwinde, da, wenn, folgen Sie mir unauffällig? Geht beides, okay, danke schön, danke schön. Folgen Sie mir unauffällig. Wahrscheinlich geht's halt net so weit, vielleicht muss man das Gestell da ein bissel weiter vierer da, dass die da oben auffahrt, dass das immer an den höchsten Punkt in die Mitte auffahrt. Hört's einmal bitte oben auf zum Bauen. Pass auf, da bauen wir jetzt ein Ding hin und dann fahren nämlich die Baumstampen da alle noch. Schau mal hin, wie dermaßen fett dieser Turm schon ist! Was ist denn mit euch? Oh nein! Geil, ich kann gerätzt werden, wie stark is denn das? Nice! Wer hat mich aufgeglaubt? Ich weiß nicht, wer es war. Ich glaub, es war der Dampfler. Merci dir und Sie haben nichts gesehen. Zählt nicht als Topf, bin nicht gestorben. Bin nicht gestorben. Nix da. Nix da. Dann bauen wir halt da gleich einen Boden her, weil's eh wurscht is. Schön. Oh shit. Ja gut. Schau dir mal das an, wie dermaßen. Ich möcht auf alle Fälle über den Wald drüber schauen, das wird super. Kriegen wir locker hin, spätestens 9. Haben wir nur eine Stund Zeit, Buam. Das geht. So, aber was ich jetzt gern konstruieren tät. Stopp, stopp, stopp! Indianer, kann ich schnell eins sagen? Nein, nein! Oh. Das wollt mer net. Ich brauch einen Stumpen. Einen Stumpen brauch ich. Ich wirf jetzt das einmal da runter. Einen Baumstumpen brauch ich. Vargo, kann ich da mal einen haben? Ja, ich hab ihn gefangen, danke. So, und so, nein, brauch ich noch einen. Bitte noch einen. Immer dieses Bonk ins Gesicht. So, jetzt pass auf, da her. So, Leo, Leo, bist du da? Leo, kannst du die Seilwinde da befestigen an dem höchsten Punkt da? Leo, Seilwinde! Baumstamm, direkt drauf! Wird epic! Wird va bene. Tät mich interessieren, ob das geht. Ja, er baut ab, er baut ab. Ich hoff, ihr seht es einigermaßen. Ich weiß schon, im Stream ist das dann immer ein bissel verschwommen, wenn man in die so Gras- und Waldscheiß reinschaut. Ist die Frage, ob das Ding halt so weit geht. Irgendwo hat er's hingeschossen. Geht's nicht weiter auf? Geht's nicht auf den höchsten Punkt? Her? Leo, Leo, das muss noch eins her. Siehst du den Pfosten da? Siehst du den? Siehst du, wo ich steh? Da, da kommt er! Alter, das funktioniert. Alter, das ist die beste Konstruktion ever. Die bleiben genau in dem Lager da und, Alter, besser wird's nicht. Bruder, besser wird nicht. Aber man kommt an das Lager nicht gescheit hin. So. Ich hab dich genau gesehen, Dampfler. Ich hab dich genau gesehen. Jetzt, oh, er probiert's, glaub ich, ein bissel her. Ist die Frage, ob das funktioniert. Ja, vielleicht muss er da aufgehen, da draufschießen und dann runterspringen und das Ding dann irgendwo am Boden festmachen. Ja, ja, warte, warte, wir schauen mal zu. Wir schauen mal zu. Ja, genau. Das ist. Okay, bye. Geil. Absolut geil. Ich rast aus. So, wir brauchen jetzt ein paar Pfosten. Ja! Oh. Ah, leck mich am Arsch, Alter. Ah, leck mich am. Das is die beste Baumkatapult-Scheißhauskanone, die ich jemals gesehen hab, Alter. Ich rast komplett ab. So geht's jetzt nimmer. Da kommt der Kackstift-Express. Und hinten ausgeschissen. Alter, da fehlt bloß noch der Yeet-Sound, Alter. Yeet! Oh, leck. Ah, jetzt muss ich kurz schnell mal. Brrr. Oh, leck. Hab ich Kreizweh vor lauter Lachen. Boah, leck, hat das jetzt gut ausgeschaut, Alter. Oh, leck mir am Arsch, hat das jetzt gut ausgeschaut, wenn der Ding da auffahrt und einfach hinten aus. Alter. Atmen. Ich kann nichts mehr sehen. Oh, leck. Oh, so. Ich rast komplett aus. Warten jetzt die ganzen Baumstumpfen. Tu mir die Dinger her. Ich weiß, so, ich hab jetzt ein bissel die Kontrolle verloren. Ich weiß gar nicht, was wir überhaupt tun müssen. Wo haben wir überhaupt und überhaupt und keine Ahnung. Da hängen einfach random irgendwelche Baumstumpfen drin. Oh, ich flipp aus, Alter, is das gut. Ah, besser wird's nimmer heut. Ja, leck mir am Arsch, Alter. Bau jetzt den Bund da hin, weil ich ausrast. Stumpen, Stumpen. Sehr schön. Stumpen dahin. Stumpen dahin. Können wir da. Ah, leck mir am Arsch, Alter. Ich hab so viel Träderl in die Augen, dass mein Brain noch lauft. Sieht man das? Okay, wir fahren die jetzt da noch weiterhin auf, oder? Ja, er macht's immer höher. Ja, ich hab gefangen. Ich hab gefangen. Nein, nicht runnerschmeißen! Nein, wieso runnerschmeißen? Nicht runnerschmeißen. Nicht runnerschmeißen. Tschüss. Nein, nicht! Oh ja. Hoppa. Oh, da is noch eine Seilwinde. Oh, wir haben schon mehrere Seilwinden. Schau dir das an! Fahr mal einen auf! Wer is denn der L? Wer is denn L? Is das wieder, is das der Leo? Leo! Fahr mal einen auf! Kommt da was? Zuerst schauen wir, ob die. Da kommt was! Yeet! Alle! Leck, wie dumm is das? Fahr noch einen auf! Yeet! Oh, jetzt is er hängen geblieben. Oh, leck. Ja, leck mich am Arsch, is das gut. Ich rast komplett aus mit der Scheiße, Alter. Du, schmeiß noch ein paar auf da. Ich flipp aus. Oh, leck. Oh, ganz stark. Ganz, ganz großes Kino, Alter. Ah. Oh, Wulfric, tut mir leid. Tschüss, Wulfric. Ich weiß auch nicht, den Boden brauchen wir nicht, glaub ich. Den bauen wir direkt da wieder. Vor allem, wie is hinten? Wo is denn eigentlich hinten? Hinten hat's die ganzen Dinger ausgeschissen. Es is so geil. Es is ein riesengroßer Baumstumpf. Kack-Katapult. Ich flipp aus. Wie gut das ausschaut. Ich raste komplett aus. Kann ich jetzt da einmal was hinbauen oder nicht? Tu mal, tu mal, tu mal, tu mal her. Ja, ja, Querstrebe, jawohl. Nimmt er da jetzt? Ja, nimmt er schon direkt mehr. Passt schon hin. Und die da, die tun wir außer. Machen wir so, den können wir uns sparen. Machen wir. Leck mich am Arsch. Achtung, der Leo schickt wieder einen. Yeet! Oh, schade. Nein, ich muss fangen. Ah, da kommt noch einer, glaub ich. Da kommt noch. Da, oh, da is hängen geblieben. Nein, bleib da! Oh ja, hab die grad noch gefangen. Super. Super. So. Ja, das war schon wieder ein Moment of the Month. Ich sag das, wie's is, Alter. Ich sag das, wie's is, Alter. Schöner. Ich bin schon gespannt, wenn ich, da muss man fast wieder was zusammenschnipseln aus der Scheiße, weil's eigentlich nicht zum Aushalten is. Ja, Konstrukt, Konstrukt. Konstrukt, Konstrukt. Hey, Da unten, die haben so viel Holz da unten. Ich muss jetzt mal meine Augen putzen, Alter, weil ich nimmer schnaufen und schauen kann vor lauter Behinderung, Alter. Es ist so gut. Wer hat sie abgebaut? Bitte wieder geben. Oh, irgendjemand hat die Seilbahn abgebaut aus Versehen. Ich schau lieber mal, ob ich das war. Normalerweise mach ich aber solche Sachen. Nein, ich war's ausnahmsweise nicht. Ich hab nix da. Boah, leck. Weißt, was mich jetzt interessieren tät? Hey Leo! Ich hätt da so a Experimentidee. Mir bauen jetzt da unten so a kleines Podesterli, wo ich mich draufstellen kann. Und wenn einer da an Baumstamm aufi tut, mag ich wissen, ob ich mich dabei draufstellen kann. Ich weiß nicht, ob man's versteht, aber wir werden sehen. Das werden wir ausprobieren. Kann ich da draufstehen? Nein, jetzt pass mich Obacht, Alter. So, Leo, ich hab jetzt en Plan. Ich hab en Plan. Also, Obacht. Irgendjemand hat die Seilwinde. Hey, schaut einmal bitte jeder ins Inventar, ob er die Seilwinde kaputt gemacht hat. Oh, der Toxic Mace schreibt, geht leider nicht, hat er schon gemacht. Ja, schade. Ja, gut. Ja, dann verlieren, sobald die Baumstamm an der Seilwinde bappen, verlieren se halt ihr physikalisches Dasein, wenn man so will. Und, ja, oh. Yeet! Es ist einfach zu gut. Es ist einfach zu gut. Achtung, da kommen nochmal welche. Oh, ich muss hiebauen. Ah, da bleiben. Da bleiben. Ich bau wieder hie. Ist das gut? Es ist so, schau, wie hoch dass wir schon sind. Wir haben schon die Baumkronen bald. Jawohl. Max, ich wirf da. Oh, es kommen wieder welche. Es kommen wieder welche. Ich fang's, ich fang's. Na, der Indianer hat's gefangen. Ja, beide gefangen. Passt auch. Lass ich mal eingehen. Schau dir das an, Alter. Es funktioniert einfach von selber. Einfach weiß sofort, da jeder. Bleib da! Na! Wo geht er hin? Jetzt ist da hinten runnergedudelt. Gibt noch einen, ne? Ich fang! Yeet! Hab schon. Gibt, glaub ich, noch einen. Kann man nicht sehen, nein, kommt nicht. Ah, da unten rollen en Haufen umeinander. Oh, da ist halt Virginia, ist auch schon da. Da, weißer Batzen, Virginia ist da. Essen und Trinken nicht vergessen. Ah, das ist mir wurscht. Halt schon mal, der Turm muss auf den Jahresmerch. Der ist sowas von auf den Jahresmerch, da kannst du gar nicht, kannst du Gift drauf nehmen. So, Fips baut sauber einen her. Ich glaub, den Hammer da brauchen wir nicht. Den hat er jetzt abgebaut, ja, passt. So, kommen da nochmal Baumstumpfen? Jawohl, die kommen. Meins. Und nochmal einen. Oh, da hat er die Bahn noch gefangen. So, Treppal bauen. Easy. Jetzt muss ich mal, kann ich da eigentlich runnerfahren? Nicht, gell? Ich kann nicht runnerfahren. Haben wir schon drei Seilbahnen, schau dir das an. Was, das da braucht man halt wahrscheinlich nicht. Schau mal das her. Ich mach jetzt ein bissel Ressourcenreduktion. Da, was ist denn das? Warum wirft denn das einfach dahinter, du Idiot? Oh, ich mein, nein, das auch nicht. Nein, es tut mir leid, Leute, es tut mir leid. Das wollte ich nicht, das wollte ich. Das wollte ich, ja, und das wollte ich. Ja. Ressourcenmanagement. Ich weiß nicht, warum das da hingebaut wird, aber das, ich glaub, wir brauchen es. Brauchen wir das? Ich weiß nicht. Da fehlt noch eine Stufe. Seht ihr das nicht? Blinden Uhus. Blinde Uhus, sag ich da bloß. Oh, der Fips fangt wieder Baumstumpfen. Sehr schön. Da fehlt auch noch eine Stufe. Also einigermaßen sauber bauen wir's schon, wenn wir schon dabei sind. So. Das mit der Seilbahn war die beste. Oh, yeet, yeet. Ah! Wo? Wo kommen die ganze Zeit Baumstumpfen? Jetzt haben wir vielleicht schon ganz schön weit unten, gell? Grütze in Allfeier. Schau dir das an. Ja, ich halt. Ah! Überall fliegen Baumstumpfen von links und rechts einer. Ich flipp gleich aus. Die liegen alle da im Eck hinten. Essen ist am Kochen, Jungs. Der Frankie opfert sich wieder. Hast du auch a Katzel gefangen oder was hast denn du? Ich weiß nicht, ich geh jetzt einmal runter und schau mir den Turm von unten an. So schaut's aus. Es ist so geil. Es ist so geil. Warum haben wir das nicht schon viel früher da? Da, das da mein ich. Die ganzen Bodenplatten da, die braucht keine alte Nudel, braucht die. Wie viel kann man da? Kann man nicht alle mitnehmen, aber gut. Ein paar kann man mitnehmen. Wenn wir auf, auf zu, auf zu. Ja. Da ist schon wieder fertig auch. Kann ich meine Bodenplatten reinscheißen. Ich. Eins schon fort. Na! Oh, and it's gone. Na! Da han ich so viel. Kummt der nächste Baamstamm, ich bleib jetzt so herumstehe. Ich bin der Zweite, der fangt. Okay, jetzt bleiben's hänge. Passt aa gut. Passt aa gut. Springe mer da uff. Da hammer noch e Bodenplatte drin. Die nemme mer. Ah, ich weiß net, ob ich die nemme kann. Ah, kann ich nimmer. Frage is, ob mer die brauchen. Nee. Ah, net abgefallen. Ja, da brauchen mer uff alle Fälle Boden. Machst du mal en Boden, ich mach den Rescht. Jawohl. Hammer schon wieder da. So, jetzt geh ich mal runner und schau mer den Turm von unten an, weil das is ja völliger Irrsinn eigentlich. Und nimm mer mal zwei Baamstumpfen mit und helf die anderen beim Baamstumpfen aufschippern. Gehört aa mal gemacht. So, das ganze Zeig da zusammensammeln. Das is ein Wahnsinn, was da Zeig hinten liegt. Das is ein Wahnsinn. Wieso is denn jetzt da das Blattelzeig vom Baam runnergefallen? Wissen wir nicht. So. Schau dir das an. Innerhalb von einer Stund. Schau dir das an. Unfasslich. Wie hängen ich das Ding da ein? So. Ja, wie geht denn das? Wieso geht das bei mir net? Muss ich oben bleiben? Wieso funktioniert das bei mir net? Warte, au! Jetzt hammer unsere Konstruktion kaputt gemacht. Da is jetzt der Baam aufgefallen. Konstruktion kaputt! Wie funktioniert denn das, dass das da auffahrt? Das tät mich interessieren. Es is so geil, ne? Schau dir nur! Schau dir nur! Zack, zack, zack und schon hammer oben. Ja, fahr auf wie der braune Kackstift. Kackstift, der gesagt. So, wie funktioniert jetzt? Jetzt kommt mir das mal baue. Wie funktioniert die Scheiße? Wenn ich da auf E druck, dann fallen sie einfach runner. Warum ist das so? Was muss ich machen? Hat das vielleicht schon jemand geschrieben? Schildkröten muss man immer umdrehen und von unten auslöffeln. Löwenzahn. Okay. Das gibt ne, E lange drücken. Passiert nix. Wie tut denn das? Bei mir geht's net. Er tut's von da irgendwie. Da muss man's aufschmeißen vielleicht einfach. Na. Wie geht das? Eppenbauer, ich weiß nicht, wie das gehen tut. Einmal drucken. Ja, tu ich, aber ihr seht das. Jetzt auf einmal. Frag mich bitte nicht, warum. Achtung! Baumstamm! Hammer da vorne natürlich, aber was ist denn mit dem eigentlich da? Jetzt mit Bambi in den Schädel abgedroschen. Nehmen wir das, nehmen wir das. Gehört alles ausgeleert. Gehört alles ausgeleert. Und aufgeschickt. E kurz drucken. Hab ich aber vorher auch gemacht und da ist es auch nicht gescheit gegangen. Oh, jetzt geht's grad nicht. Warum geht's jetzt nicht? Ja, nicht? Hab ich da irgendwas falsch in der Hand? Nein, da bloß. Ah, das ist ein kurzer Baumstumpf und der geht nicht. Okay. Die legt man da in den Boden rein und fertig. Schau dir die so, die eskalieren komplett. Die eskalieren komplett. Die eskalieren komplett. Jetzt nehm ich von unten da mal zwei Baumstumpfen mit. Da, das Essen steht auch schon bereit. Schau dir das an. Schau dir das an! Hammer alles da. Hammer alles da. Ja, Wahnsinn. Ja, Wahnsinn, die kennen ja gar nix. Sie kennen, nicht können. Ja, wichtig. Was ist denn das für ein Drum da? Ich glaub nicht. Und schon weiter. Mal nicht hin und tun Sie sich, brauchen wir das da überhaupt oder wie schaut's da? Weiß ich nicht. Kann man da noch mal Baumstumpfen auf oder wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Ah, da gehört noch ein Boden. Eine Stufe alleine. Das dazu. Das, nehmen wir das. Das ist wieder so eine Plattform, die braucht, glaub ich, die Sau nicht da unten. So. Die da, aber ist das eine Sicherung zum nicht runterfallen, seh ich das richtig? Naja. Das ist unser Baustelle, da geht's nicht so genau. Ich baue euer Zeug einfach wieder ab. Aha! Wer in der Mitte runterfällt, hat übrigens verkackt. Oh, wunderschön. Können wir da nicht, oh, da können wir einen Baumstumpfen. Ich fang. Ich fang! Er hat mich runtergewichst. Oben schon. Hopp, oh, hoppla. Bin mir nicht sicher, ob wir das da brauchen. Aber. Ja. Ja. Den brauchen mer. Eins noch em annern. Eins noch em annern. Eins noch em annern. Da is e Seilwinde. Wo is die gradaus Seilwinde? Die is da. Fang ich des Zeig, was da kimmt? Da kimmt nix. Da rechts unten kimmt aa nix. Ja, ich seh schun. Seh schun, wird schun, wird schun, wird schun. Der 8000 km/h Baamstumpf, ja, der fahrt da mal sauber in d'Pfotz nei. Ich geh schun uff d'Seiten, Entschuldigung. Ah, jetzt hammer an übersehn. Na, des war ja geil, wenn ma diese Dinger da mit kleiner mache kannt da. An hab ich. Zwoiten hol ich ma aa noch. Jawohl. Muss ma des bauen da? Ich weiß es aa net. Macht des Sinn, was ich da tu? Ich hab keine Ahnung. Was passiert eigentlich, wenn ma so macht? Nix. Sehr schön. Querstreben, die ma net brauchen. Einfach außergerissen un neu higschissen. So. Da gehört, ja, da gehört e Treppen hibaut, gell? Da fehlt noch e Stufen, wenn ich des richtig seh. Ja, hab's genau gsehn, dass da noch ene fehlt. Bau hie jetzt! Einfach. So, Baamstamm. Baamstamm Inc. Baamstamm Inc. Eins. Zwei. Sehr schön. So, dann bauen ma da die nächste Trepp her. Jawohl. Jawohl. Gleich mal Stiegen anigschissen. Stiegen anigschissen. Des sin keine Stiegen, aber fast. Ah, bau ich um. Bau ich um, für was bin ich denn da? Wie is denn des jetzt gleich wieder gange? Warum tut er denn des net? Warum tut er des net? Muss ma erst alle wegmache. Ah. Na, du bleibst da! Da bleiben! Easy. Easy. Ah, mir haben e neie Seilbahn bis ganz nach oben. Es is so geil, oder? Es baut sich einfach von selbst. Es baut sich einfach von selber, des Ding. Ich nemm jetzt nochmal Medizin, sonst stirb ich wieder. Was ich jetzt einmal tue? Einfach nur, damit mer's kennen. Leuchtfackel! Nicht! Sehr schön. Kimmt jetzt da mal e Baamstumpf auf oder eher net? Wart einmal. Mache ma mal so. Ne? Ne? Ne, homm. Ne, homm. Voll. Mir bauen da schun wieder komische Ressourcenverschwendung. Des is alles Zeig, was ma net brauchen. Da is so e Fußboden-Ding, wenn ich jetzt runnerfall, hat's mich halt. Nein, net runnerfallen! Des is nix. So, kimmt jetzt da einmal bei dem Pfosten da was auf, oder net? Do arbeitet der Schwitzen un der Körper sagt, es baut sich von allee. Ja, it is what it is, oder? Der Leo is so fleißig. Ab in den Chat, fleißigster Leo ever. Des mit der Seilwinde war wirklich e sehr gute Idee. Der Rest natürlich auch, ha? Fs für alle. Fs für alle. Jetzt geh ich hier mal e wenig Baam hacken. E wenig Baam hacken un e paar Baamstumpfen aufschieben. Damit nix passiert. Da hinten is e einsam un verlassener. Wer is denn des? Des is der Kevin. Hey, Kevin! Ich sag dir jetzt, geh mal, tu mal roden. Abroden. Baue, hol, folge mir, beseitige. Beseitige 20 Meter. Folgen Sie mir unauffällig. Los geht's. So. Zack, zack, zack. Das Böndchen. Un ja net in Richtung Turm umfallen, Baum. Ja net in Richtung Turm. Kevin rodet gleich en Turm. Des werd ich ihm dann schun verzählen. Kriegt dann aufs Maul. Jawohl. Bitte einmal umfallen. Ah, braver Bub. Ja, so, Achtung. Seilrutschen incoming. Seilrutschen Stuff incoming. Eins, zwei. Hoffentlich fangt's aa irgendjemand da oben. Schau dir diesen Turm an. Der Turm is massiv, Alter. Der Turm is massiv. Mich tät so stark interessieren, wie weit der Turm geht. Bis es Spiel abkackt oder bis irgendwas hie is. Wieder zwei. Na! Unser Seilwinden is hie! Fuck! Was muss ma da jetzt tun? Ich hab nix da. Ich sag's, wie's is, ich hab nix da, is e Baam eingefallen oder was weiß ich, was des war. Ich brauch Hilfe! Hilfe, Hilfe! Hilfe, Hilfe! Ich hau doch en Baam um. Wer is dann des, wer do die ganzen Baamstumpfen do einerhaut? Oh, is des der Kevin? Ich fürcht, des war der Kevin. Verdammt. Kevin, du Arschloch! Der Leo is schun widder do, baut e neier hi, schau hi. Hau alles zamm, Kevin! Hau alles zamm! Schau do hi, was do, Kevin is ja gut. Chill emol die Kniescheibe. Müssen mer warten, bis widder e Seilbahn dra is. Alter, do fallen einfach Baam links un rechts um un kaa Mensch hat's angelangt. Was is dann mit denne? Hammer widder e Schnur dra? Ich weiß net, wo die Schnur is. Ich glaab, der Leo sucht se selber grad. Kann des sei? War natürlich jetzt dumm. Kriegen mer widder e Schnur hi? Oder hat er's schun gefunden un er hängt's widder nei auf, oder was tut er dann? Net so viel Baam umhauen, sonst despawnen die ganzen Baamstumpfen. Des is nix. Geh dabei do hin, ich trag's dabei do hin drin. Birger, komm emol zu mir. Frankie is alive. Wo bist dann? Kimm glei. Achtung, kimm glei. Do funktioniert's widder net. Ja, man darf die net so abgeschnitten do hi tun. Hab's schun verstanden. Pass auf. Oh. Die, wenn do hinten hängen bleiben, dann funktioniert's net. Ah, hab's schun verstanden. Wo is dann der Frankie? Frankie! Ich weiß net, wo, ich hol mir jetzt emol was zum Essen. Ah, mei Ohrwaschel juckt. Putzen, Birger, net kratzen. Es is so schee. Es is so schee. Ich iss en Fisch, friss ich aa noch. Einfach, weil ich's kann. Capo, nur anschaffen un fressen. Do is der Frankie is alive. Was tut der Frankie is alive? Frankie Boy! Frankie Boy, what you doing? Gut, wollt ihr nur das. Achso. Merci dir, gibt's den Daumen nach oben. Nice one. Was gibt er, Mann? Energieriegel collected. Nice. Merci dir. Bussi aufs Nussi, den genehmige ich mir. Du musst in die Richtung schauen, wo die Baam hiefahren sollen. Des klingt tatsächlich realistisch. Was hat er noch alles? Schwammerl! Oh, Schwammerl! Oh, do is dabei. Merci dir! Küsschen aufs Nüsschen! Mir müssen mol weiterbauen. Weiterbauen! Ich schick jetzt do lauter als Baamstumpfen auf, so schaut's aus. Baamstumpf, los geht's! So, in die Richtung schauen. Aber gut, ich hab ja vorher aa in die Richtung geschaut. Wo mer jetzt do herfahren. Ich hab die, wenn ich's aufhäng un sie gängen do hinten am Holz, des warten sie jetzt eigentlich aa angegangen, gell? So, jetzt hammer do hinten widder e Seil dort. Sehr schön. Des heißt für mich, schickt einer Baamstumpfen, damit der Bau voranschreiten kann. So, eins, ja, do geht's einfach. Mei, wer halt, ja, is halt noch Early Access. Dinge passieren. Achtung! Yeet! Ich glaab, die Baamstumpfen werden schun widder auf der annern Seit ausgeyeetet. Stellt eich emol ganz oben auf, do kommen sehr viele Baumstämme jetzt. Ich hab do wirklich viele Baumstämme. Zack. Zack. Oh, des is runnergefallen. Nö, runnergefallen. Was is dann des jetzt widder? Was is mit dem Stor? Geh weg. Des is mir hier um. Un auf. Un auf. Nice. War noch welche. Do is noch einer. Jetzt wird's schun widder so kreislig finster. Gefällt mir net. Eins. Zwei. Schau dir des an. Ressourcen sind alles. Nachschub ist alles. Achtung, es kommen nochmal, es kommen von alle Seiten welche. Des is einfach geil. Einfach geil. Super awesome. Achtung, nochmal zwei. Oh, der is hängen geblieben. Was is jetzt damit? Ach. Was? Auf jetzt damit! Mit dem Schund! Auf mit dem Schund! Auf mit dem Schund. Also, schau dir des an. Bin ja gespannt, wenn mer aufgängen, wie hoch dass mer oben sind. Mir haben ja immer noch über eine halbe Stunde Zeit. Ich bin so gespannt, wie hoch des Mistding wird. Des wird super! Los! Los! Geht schun los. Sind unterwegs. Des war e richtig gute Idee mit dieser Seilbahn. Leo, mindestens die Hälfte von der Höhe des Turms geht schun mol auf dei Konto, sonst darf's net so schnell gehen. Sag ich dir, wie's is. Es is die Seilwinden schun widder weg. Wer hat die Seilwinden geklaut? Irgendjemand hat die Seilwinden geklaut. Ich glaab, es war der Wulfric, den hab ich das letzte so gesehen. Rettenbauer, wirf mer e paar Dinge, hab ich geklaut? Bevor ich Anschuldigungen mach? Nein. Schlafen und speichern, dät langsam Zeit werden, gell? Aber e bissje noch, e bissje noch. Mir haben schon wieder koa Seilwinde mehr. Leo, kannst du das regeln? Ich glaub, der Leo is schon am Regeln. Bin mir nicht sicher. Da geht noch e Seil. Alter, die Schnur is mittlerweile so dünn von der Seilwinde, weil's so weit oben is. Nicht E gedrückt halten, bitte. Chef, ich muss kurz Sachen besorgen für die Seilbahn. Alles gut, alles gut. Ich hab nicht lang E gedrückt. Sonst hätt ich's ja im Dings gehabt. Im Inventar. Also das Seil mit. Was zur Hölle war denn das? Weiß ich nicht. Könnt schon lang einmal B drucken und L drucken fürs Feuerzeug. Damit diese scheiß Meldung endlich einmal weggeht. Ja gut, dann tragen wir's halt von hinten auf, ey. Hilft ja sowieso nicht. Hilft ja sowieso nicht. Wulfric schreibt, hab ein Problem. Bin kurz Sachen holen, hab kein Material mehr. Hab ein Problem. Was für ein Problem? Das hilft mir nicht weiter. Hab ein Problem. Was für ein Problem? An einer Ecke kann man keinen Pfeiler mehr setzen. Was is denn das wieder für e Behinderung? Let me have eins look. Welcher Ecken? Doch jetzt die ganze Zeit gegangen. An dere Ecken da wahrscheinlich, hä? Ja. Versteh schon, ich versteh schon. Ich versteh schon, ich versteh schon. Chillt die Kniescheibe. Vielleicht ein paar Mal abbauen und wieder aufbauen. Vielleicht hilft das. Einmal. Jetzt einmal abbauen. Ja, ja, ich seh die Ecken schon, ich seh die Ecken schon. Warte mal. Einfach ein wenig halt Engine ausschmieren, bitte. Ja, genau, das is der Plan. Einfach, baut's einfach mal da. Was tust du? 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 Lass mich jetzt das da hinbauen. Das bauen wir jetzt bis da oben auf und vielleicht geht's dann. Let's have a look. Ja, ja. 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 Dann brauchen wir noch ein paar Stammerl. Jetzt müssen wir da nochmal schnell speichern gehen, weil sonst sehen wir nix mehr. So. Eventuell muss man die zweite Wand. Ja, genau das dachte ich. Da haben wir jetzt zwar so ein kleines Loch da drin, aber is ja wurscht. Eventuell, schaust mal, ob du einen aufstecken kannst. Wir werden sehen. Siehst das? Und schon haben wir den schön ausgeschmiert. Genau so musst das machen. Was bist denn du? Kohlenmann! Kohlenmann, nein! Schluss! Hey, gehen wir mal alle speichern, es ist stockfinster. Jetzt ist Heierbubu. Heierbubu! Obi mit euch! Ja, mittlerweile laufen wir schon ganz schön lang obi, gell? Wo haben wir überhaupt? Da haben wir. Alle Heierbubu geh! Oh! Na, der Leo ist nicht da! Leo! Kannst du, weiß ich nicht, ein provisorisches Bett bauen? Wir müssen schlafi, schlafi! Schlafi, schlafi! Drück jetzt mal auf Schlafi, schlafi. Wir müssen Schlafi, schlafi machen, Kinder. Alle zum Schlafi, schlafi. Ja, sind alle beim Schlafi, schlafi. Ja, hoppala, ich war nicht beim Schlafi, schlafi. Jetzt nochmal 7 von 8. Leo! Falls du uns hören kannst, kannst du dir schnell irgendein Zelt bauen oder so? Leo! Stehen wir alle da. Stehen wir alle da in der Finstern. Leo, Bus bauen! Ja, was ist das für ein Speer da? Tu den Speer weg. Leo, kannst du uns hören? Birger, der hört dich nicht, ist zu weit weg. Ja, ich schrei eh schon. Ja, jetzt ist es gescheit finster, gell? Leo! Vielleicht sollten wir einmal speichern. Jetzt kommen wir auch bloß alle miteinander. Der Leo ist im Bett! Leo, bester Mann. Wer ist da nicht im Bett? Ich seh da zwei andere Leute, die nicht im Bett sind. Wer ist nicht im Bett? Übrigens, wenn man wegschaut, ist man nimmer im Bett drin. Ja! Leo, bester Mann, erneut. Kann's nicht oft genug sagen. Gut gemacht! Weiter so! Good job, sir! So, währenddessen nimm ich meinen Stoa und bewerfe den Pöbel. Pöbel! Schneller! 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 Da holen mer mal zwo Stumpfen mit auf. Los geht's. Damit ich aa mal irgendwas geleistet hab da. Liegen die ganzen Stoaner in dem Turm umeinander. Es is so geil. Es is so, schau dir an, wie dermaßen riesengroß der Turm schon is auf grad einmal e Stund. Es is so geil. Es is so geil dumm. Wart einmal, machen mer so. So, easy. Da, jetzt war's ja geil, wenn die Seilbahnen wieder bestückt werden würden mit Scheiß, der auffahrt. Das war super awesome. Da hinten liegen haufenweise Baamstumpfen umeinander. Schau mal hier, was mir schon für einen Wald abgerodet haben. Es is so schön. Es is so schön. Der Cube Twister schreibt speichern. Nein, mir haben Pro-Gamer. Aber mir sollten wirklich auch speichern, ja. Wart mal, wenn der Leo wieder da is. Leo! Leo! Da hinten is er! Falls du uns hörst, wenn du wieder da bist, erinnert uns dran, dass mer speichern. Muss jetzt net nochmal irgendeinen Scheiß bauen. Dankeschön. So, ich steh da und schaff an. Ja, Pfosten hie, Pfosten hie. Wunderschön. Sehr gut. Sehr gut. Kriegst den Friedensnobelpreis. Der Fips wart auf Stumpfen. Das is okay. Jetzt hast du übersehen, du Zipfel, Adam! Das is da hinten runtergefallen. Runtergefallen. Ich hab's genau gesehen. Und hat unten en Wulfric wahrscheinlich erschlagen. Ah, Fips, nein! Oh, der Fips is down. Ich seh's unten. Fips is down. Ich brauch einmal ein paar Stumpen da herum. Stressstumpen. Bitte, danke. Rest in peace, Leo, er war Headset-User. Er kommt da. Wulfric is auch fleißig am Basteln. Sehr schön. Sehr schön. Wenn die zwei Querstreben drin sind, dann bauen wir den Boden da wieder ab. Ja, ich hab dei Bodenbautechnik da schon verstanden. Glaub ich. Aber die musst du halt abbauen. Richtig, richtig. Fahrt jetzt da mal was auf, oder was is da los? Schickt's einmal Stumpen! Ich brauch Stumpen! Du bist Feuer weg, braucht kein Mensch. Hacke brauch ich eigentlich auch net wirklich, gell? Weiter gemobbt hast, die armer Fips, jetzt is er in seinen Freitod gesprungen. Baut sich wieder mal von selber. Okay. Wo kriegen die eigentlich die ganzen Stressstumpen die ganze Zeit her? Der geht doch net da die ganz oben. Oh, Baum fällt, ich seh's. Der geht doch da net, du gehst doch da net jetzt mal die ganze Zeit ganz oben und holst die Stumpen auf, oder? Fips! Für einen Stumpen von unten, das hat sich net rentiert. Sag ich dir, was is. Mir kann man natürlich auch unten einen Medic aufstellen. Wo man das Ding und das Ding her. Da haben wir da schon Boden. Nö. Bauen wir einen hin. Und den da braucht man net. Hab ich jetzt schon ein paar Mal gesehen, dass wir den net brauchen. Dafür fehlt da noch eine Stufe. Mach Stufe. Mach Stufe. Stufe, so. Ja, Entschuldigung, das wollt ich net. Nein, das wollt ich net. Nein, das wollt ich net. Ja, das wollt ich net. Wart. Wart. Nein! Nein! Jetzt Zeit. Eins, zwei, drei. Da werden mir zu viele Ressourcen verschwendet. So nicht. Naturschutzgebiet da herum. Der Ika schreibt, drückt zumindest mal einen Like-Button. Das is einmal eine Ansage. Für die, also wenn der Turm kein Like verdient hat, dann weiß ich's auch net. Und die ganzen gestörten Typen, die da unten umeinander wuseln wie die Behinderten, dann weiß ich's auch net. Wo is denn der Leo eigentlich? Der Leo is wirklich am Arsch der Welt. Leo is am Arsch der Welt. Wulfric? Was ich jetzt einmal schnell probier? Ja, kann man net außerreißen, hab ich schon gespannt. Hab ich schon gespannt, kann man net außerreißen, hilft uns nix. Dann müssen wir so runtergehen. Hilft uns alles nix. Holen wir mal zwei Baumstumpfen und wuseln wir wieder auf. Jetzt schauen wir mal den Turm von der Weiten, jetzt is grad ein schönes Licht da. Wir müssen ihn befüttern. Fips, wir müssen Baumstumpfen aufschieben. Stellt sich mal einer auf, ey. Stellt sich mal einer auf, ey. Ich schick Baumstumpfen, net, dass sie wieder runterfallen. Zeitverschwendung. Der Wag is gleich um. Dampfelsepp. Verbau die zwei, die du hast. Verbau die zwei, die du hast, und ich schick dir den Rest. Das is a, ich hab ihn sterben sehen. Von ganz oben bis ganz unten. Wer immer mit A ganz oben is, irgendjemand mit A is ganz oben. Verbau deine zwei Pfosten, ich schick dir zwei neue. Hui! Irgendjemand is so, nein, der fällt der Pfosten ab, da, er fällt ab. Dunk. Okay, ich schick dir zwei neue. Eins, zwei, wehe, ihr fangt es net. Wehe, ihr fangt es net. Jawohl, han schon mal. Easy. Easy. So, jetzt hab ich keine Stumpen mehr. Ich hab keine Stumpen mehr. Alter, da hinten is a Seilbahn. Da is a Seilbahn zur Seilbahn. Is aa interessant. Dann hacket mer mol e paar Baam um. Hacket mer e paar Baam um. Vogel? Was war denn des jetzt? Is mer jetzt de Vogel zwischen Baam und Hacke? Ja, herzlichen Glückwunsch, Natural Selection, du dämliches Mistviech. Was, oh, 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 mach ich da wieder alles kaputt wahrscheinlich, oder? Ja. Vogel! Fliegt mer einfach im Baam, der Vollidiot. Geiler Typ. Geiler Typ. Natural Selection. Hast net anders verdient. Ja, fahr ich um jetzt. Was is mit dir, Baam? Bist du der Betonpfosten oder was? Sehr schön. So, Achtung! Baamstumpfen incoming nach oben. Eins, zwei. Wollen mer noch zwei? Wollen noch zwei? Wollen noch zwei? Nehmen mer's von hinten mit, müssen mer net so weit laufen. Eins. Zwei. Au, da is mer auf den Tetz gefallen. Zack. Mehr Baamstumpfen müssen mer aufischicken. Desto schneller wächst der Turm. Sag ich dir, wie's is. Da hinten liegen noch vier. Falls mir der Wulfric hört. Ich denke schon. Achtung, Stumpfen incoming! Massenstumpfen incoming! Oh, der zweite hab ich erst, weil die fallen wieder runter. Na, da unten. Oh, beide gefangen. Jawohl. Dann kommen die nächsten zwei. Sind schon unterwegs. Es is so geil. Ich find halt auch so geil, dass mer uns null abgesprochen haben vorher. Also null. Und das, wir haben schon, schau dir mal den scheiß Turm an, den mir da auf 1,5 Stunden ausgeschissen haben. Was meinst, wie lang du brauchst, wenn du das allein machst? Birger, es braucht mehr Fließbandarbeit. Einer muss Baam zu dir bringen und du bärmst das auf. Ich glaub, das macht der Wulfric grad. Ich kann da mal einen herunten brauchen, der noch mit Baam hackelt. Sag ich dir, wie's is. Was tut denn der F? Wie war der Frankie? Essen fassen. Der Frankie ruft zum Essen fassen. Dann machen mer mal a neue Grupp, machen mer mal a Gruppeneinteilung. Kommt's mir alle runner da. Runner erst, runner mit dem Sauhaufen. Probieren mer's einfach einmal mit Gruppeneinteilung. Wo is denn der Leo? Oh, ich schau mal auf die Map. Wo is der Leo? Ah, der Leo is ganz im Neuen. So unfassbar weit is er net weg. Ich weiß net, was er sucht. Irgendwas sucht er. Irgendwas sucht er. Aber er macht das schon. Leo is ein guter, Leo hat Ahnung. So, jetzt pass auf. Oh, können mer Essen fassen. Jeder snappt sich mal was, gandelt sich was ein. Mal was getrunken. Leo is am Rückweg, schreibt er. Guter Mann. Wahrscheinlich wird er Seilwinden gesucht haben und so. Wir haben jetzt natürlich einer weniger, aber das is net so schlimm dabei. Ich tät jetzt vorschlagen, zwei Leut, oder wie viel haben wir? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Zwei Leut gängen auf, zwei Leut gängen zu Seilwinde A, zwei Leut gängen zu Seilwinde B. Ich hab jetzt grad aufgeschickt, ich tät gern bauen. Wer mag noch bauen? Der Erste, der bauen mag und sich zu mir stellt, der kommt mit mir bauen. Okay, das war ein bissel uneindeutig. Aber egal, Dampfler, du bietest dich an. Dass ja jeder mal ein bissel alles macht. Und zwar P und W. Ihr bleibt, jawohl, guter Mann, selber ausgesucht. Und der Rest sucht sich die anderen Seilwinden. Die noch übrig. Haben wir überhaupt mehr wie eine Seilwinden? Scheiße, da is ja bloß noch eine Seilwinden. Gut, dann geht. Wer geht mit mir mit? Der Frankie kümmert sich weiterhin ums Essen. Das is auch in Ordnung. Und der Rest, Baam hacken, Stumpfen aufischicken. So viel wie's kennt's. So viel wie's kennt's. Und mir bauen da oben, was mir stark sind. Und wenn die Stumpen runnerfallen, mei, dann haben wir Pech gehabt. Vielleicht schaut's unten ein bissel beim Aufischicken, ob jemand da steht, der's fangen kann, bevor ihr's aufischickts. Dann ums Arschlecken net gekriegt. Wo stell ich mich am geschicktesten hin? Da warten wir jetzt. Aber es wird jetzt schon wieder so dämmerig, finsterig. Hast du schon angefangen wieder, ja? Komm ich da überhaupt anständig hin? Ja, glaub schon. Da kommt einer. Noch der gefangen. Jawohl. Den nächsten kann ich net fangen. Dampfler macht das schon. Machen wir's so. So. Machen wir's so. So. Ich hab schon vorgebaut. Bravo. Jawohl, bin da. Auf mit dem Schund. Na, ich bin zu dumm. Ich bin so dumm! Es tut mir so leid! Es is net gange, ich hab auf E gedruckt. Irgendwann is die Länge von der Seil, das stimmt eigentlich, ja. Mir müssen immer natter da her mit dem Zeig. Oh, jetzt wollt ich den obefahren lassen, lol. Ja, wenn mir beide warten, das is natürlich a Kaas, gell? Machen wir so. Passt schon. Passt schon, du, bau du hi, ich nemm die nächsten zwei. Sin mir schon da. Im Zweifel scheißt es einfach auf. Hab einen. Noch einen. Easy. So, jetzt wird's da dann wahrscheinlich wieder a bissel schwierig. Dann machen wir jetzt einen, machen wir da her. Und da, oh, da wird's jetzt gefährlich. Oh, net abgefallen. Dann machen wir so. So. Die nächsten nimmst du, Dampfler. Ich seh schon, da rührt ein Haufen Scheiß umeinander. Einer soll halt immer an der Seilbahn stehen und aufi. Die nächsten zwei nemm ich. Die nächsten beiden, die snappe ich mir. Baumstumpf A. Baumstumpf B. Sehr schön. Da machen wir jetzt so. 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 Uh, das war knapp. Baumstamm A, Baumstamm B. Ihr kennt's eigentlich ununterbrochen auffaschicken. Ihr müsst's net warten, bis wir da stehen. Wenn einer runnerfallt, is wahrscheinlich weniger Zeit verloren, als wie wenn's. Na, net! Kruzifix, wieso komm ich da net hi? Einfach auffascheißen. Einfach auffascheißen. Wenn wir's net fangen können, dann mach ich jetzt das. Noch hat der Dampfler gefangen, den nächsten nemm ich. Passt. Ja, und schon lauft das geschmeidig dahin. Dann wir Treppal bauen. Und da tun wir Plattform bauen. Easy. So, jetzt werden wir aber dann wieder hier unten a bissel einkonstruieren müssen, sonst können wir net neu bauen. Ein Zimmermann wird neidisch bei dem Turm und das ganz ohne neumodernes Werkzeug. Du siehst das? Da geht ebbs. Da geht ja ebbs. Kann man die Seilbahn eigentlich steiler machen vom Holzlager unten aus? Das heißt, da kannst du ein ultra effizientes Scheißsystem zusammenbauen aus dem Scheiß da, dass der Wahnsinn is. Dann bauen wir da nochmal. Geht schon. Und hab ich gefunden, nein, ich wollt ihn noch fangen. Ah, ich hab ihn grad noch im Augenwinkel gesehen. Zefix. Zefix. Aufgeschissen, Klump. Leo is auf dem Rückweg. Wo is denn Leo? Leo, seh ich ihn. Leo! Er is einfach eiskalt. Ja! Na, wo is das Ding? Achtung, Achtung, ich möcht was ausprobieren. Achtung! Wie, supergeile Idee, Meister. Supergeil. Was bauen die da für einen Scheißdreck zusammen? Supergeile Idee, Meister. Nein, net runnerfallen! Sehr gut, sehr, sehr gut, sehr gut. Darf ich was ausprobieren? Gut. Ah, da. Freunde der Sonne! Turmstart! Ich komme! Geronimo! Oh, oh. Ja! Ja! Wo is unser Turm? Eilenken! Da is er! Schau dir nur! Schau dir den Turm an! Beste Leben! Bis zur Unendlichkeit und noch viel weiter. Leo, beste Idee ever. Da hab ich jetzt net damit gerechnet, dass du den daherziehst. Den haben wir auch erst am Montag das erste Mal gefunden, aus Versehen. Absolut geil. Schau dir unser Konstrukt an! Alter, jeder, der mal fliegen möcht, der's vielleicht noch net da hat, keine Ahnung, Bruchpilot. Oh, da, ich hab mal gelandet. Super geile Nummer. Geil. Sehr geil. So, jetzt muss ich aber irgendwie wieder auf, ey. Sonst können wir nix da bauen. Ich nemm da einmal zwei. Da. Und wieder auf zu. Absolut geil. Wie lang haben wir? Wir haben nur eine Viertelstunde, Leute. Ich bin so gespannt, wie viele Stockwerke das wir zusammengebracht haben. Viertelstunde. Bauen, bauen! Abbauen! Und aufbauen. Müssen wir da noch irgendwie, ja, check's schon, check's schon. Da müssen wir einfach noch, nein, das wollt ich net. Den da, glaub ich, brauchen wir auch net. Warte mal. So. Da her. Nein, brauchen wir net, das brauchen wir. Des brache mer. Du mol, kumm, do kummen Dinger auffa. Sehr gut. Kummt do noch ener auffa? Weiß ich net. Mache mer so. Mann, ah! Jetzt hab ich en grad net, do kummt ener. Alter, wo is dann der hin? Der is einfach verschwunden. Do kummt noch ener. Kann ich aa net nemme. Sag mol, is er über mir am Fangen, ja. Ah, do is ener! Ich hab en gefangen. Fangt! Wie kumm ich jetzt do owe, ohne dass ich mir des Gnack brich? Weiß ich net. Wart mol. Ja, do muss jetzt einfach emol e Trepp mehr, weil sonst is des Ding noch net fertig, des gefällt mir net. Der kann weg. Mache mer so. Ah, do is ener runnergefallen. Ah, ich hab en genau gesehn. Ich hol en, ich hol en, ich hol en. Wo is er dann hin? Wo is dann der jetzt hin? Wo is dann der Stumpen jetzt hin? Der is aber ganz runnergefallen. Ja. Jemand do wieder weg? Do is er. Hab en schon gefunden. Hab en delurt. Ich hab en delurt. Treppal bauen. Sehr schön. Do noch mehr rauf. Na, Seilwinde is wieder weg. Net die Seilwinden zerstören. Net des. Do is ener. Do is ener. Zerstört. Na, oh, do han noch mehr. Die fix. Ich bau, ich bau, ich bau. Treppal. Noch e Treppal. Wohl. Gut. Gut. Hab mer jetzt was kaputt gemacht? Ich hoff net. Hat do was auf? Oh, do hat er was gekriegt. Ich weiß net, was er kriegt, aber irgendwas hat er gekriegt. Do hinten geht übrigens noch e flache Seilbahn hinter, die momentan noch net so viel Sinn macht. Ecken sind schon wieder buggy. Nein, die wurde vom Baum kaputt gemacht. Okay. Do han mer unten, ja genau, hast eh gesehn, wie mer's hingebaut han. Ich glaub, des do brache mer net. Des brache mer net. Ich fang wieder des Zlingo an. Mache mer so. Und Lücken füllen. Füllt die Lücken. Kenne mer do noch einen reinzimmern? Wart emol. So. So. Eins. Zwei. Auf. Schau dir mol die so, wie weit, dass mer do über die Baam drüber schauen kennen. Ja, is schon gegangen. Passt, gut gegangen. Do kummt jetzt do noch mehr Zeig auf. Wo gehen dann die Seilwinden hin? Ich seh kee Seilwinden mehr. Do is eine. Do, die bedient keiner mehr. Und die Seilwinden do, oh, die geht ganz, ah, die hat er nei platziert. Der hat's nei platziert, der verreckte Hund. Do schau hin. Kummt do was? Auf mit dem Schuh! Boah, leck, oder? Uah! Nein! Was is dann jetzt passiert? Ich hab nix do. Ich hab nix do. Jetzt is einfach der, was? Jetzt is einfach der halbe Turm zusammengefallen. Wart, lass mich von der Weiten schauen. Nein! Was is dann jetzt passiert? Wieso hat's den jetzt zlegt? Is e Baam eingefallen? Wenn ich seh's ja von do, dass, ja gut, nein, muss nix heißen. Was war das? War das die maximale Höhe eines Turms in Sons of the Forest? Ich hab grad voll ins Mikro gehabt, ich asozialer Penner. War das jetzt mit dem... Ich kann's net sagen. Da müsst ich mir jetzt den Stream selber zurücklaufen lassen und schauen. Ich hab ja gesehen, wie er unter mir zusammenbricht. Aber kann der Baam gewesen sein. Munter putzen, weiter geht's. Alle! Alle, die da sind, holen rundrum, holen sie zwei Baampfosten. Und bauen wieder auf. Wir haben ja noch 10 Minuten. Den kriegen wir noch mehr so hin. Ich möcht en Screenshot für Discord. Ich hoff, dass wir einen haben. Ich hoff, dass wir einen haben. Ah, leck, da is gescheit viel kaputt gegangen. Ah, leck, das is bitter. Ah, das is bitter. Ah, das is extrem bitter. Wir haben auch nicht gespeichert und nix, gell. Wahrscheinlich haben auch ein Haufen Baumstamm despawned, sobald die wieder locker werden. Weil im Umkreis oder auf dem ganzen Server, glaub ich, bloß maximal 100 oder so dargestellt werden können und das waren mehr wie 100, is eh klar. Die Frage is, ob wir den da überhaupt brauchen. Wenn wir den nicht brauchen, dann stellen wir ihn nicht hin. Weg mit dem Schund, weg mit dem Schund. Schieß, so hätt ma auch schon die ganze Zeit bauen können. Die ganze Zeit ohne diese scheiß Plattformen da dazwischen. Scheiß auf die Plattformen dazwischen. Bau eini. Wart emal. Wart emal. Ja, den kann ma net, den kann ma net. Den kann ma net abbauen, da muss ma se so abbauen. Muss jetzt dabei da her, weil's wurscht is. Ja, genau. Schade. Clip is 5 Sekunden im DC, kennt's ja schauen, warum. Cube Twister. Ich schau's ma schnell an. Ich hab leider ko Stream-Dings net zum Anschauen. Clips. Wart emal. To Meet. Ich schau ma's schnell an. Moment. Nimmt er was? Auf mit dem Schuh! Boah, leck, oder? Uah! Moment. Na! Wer war's? Oh, oh, ich fürchte jemand mit dem Namen P. Auf mit dem Schuh! Boah, leck, oder? Uah! Mister P! Mister P! Leider haben wir Videoaufzeichnungen davon, dass Sie unseren Turm sabotiert haben. Es war der Baum, der eingefallen is. Er hat da hinten, da wo er jetzt grad is, einen Baum in unsere Richtung umfallen lassen und dann is der Turm eingefallen. Schade. Schade. Ah, schade. Schade! Ja, gut, aber sie sind am Bauen. Ich schau ihnen jetzt einmal ein bissel zu, wie sie am Bauen sind und wie sie vorwärts kommen. Ja, der Fips, ja, ich hab mir den Namen nicht merken. Ja, ich kannst nix dafür, um Gott. Ist jetzt die ganze Zeit gut gegangen und ein Baum fällt ein und es geht kaputt. Sagen wir, der Dampfler ist schuld. Der hat Strukturschaden nicht ausgeschaltet. Mach doch einen Screenshot, wenn du mit dem Drachen fliegst. Das hat sich leider, stimmt eigentlich. Da kann man einen Screenshot machen. Achtung, clippt da mal jemand aus, wie ich mit dem Drachen um den Turm flieg, da war er am höchsten. So hoch kommen wir halt nimmer. Den hat's ja über die Hälfte. Also den hat's ja drei Viertel zusammendroschen. Schau mal das an, der ist ja wieder wie am Anfang. Schade. Der Kevin war's. Schade. Aber krass, wie gut, dass wir das hingekriegt haben. Das war fast schon ein bissel schade. Trotzdem, wir bauen jetzt noch ein bissel umeinander. Wir bauen, wir bauen. Wo ich nichts hören, wir bauen. Ich glaub, dass wir die Konstruktion mit hin und her bauen und mit den Treppen da, siehst das, gleich zweistöckig, das hätt ma von Anfang an besser machen können. Das hätt ma von Anfang an besser machen können, glaub ich. Bin ich mir sicher. Effizienter, einfacher. Weniger platzverschwendend. Oh, jetzt hab ich einfach einen Stumpen da hinten runtergeworfen. Aber gut. So, den kriegen wir nämlich nicht. Oh, den kriegen wir schon weg. Wieso? Wie kriegen wir den weg da? Was ist das für ein Blödsinn? Ich stell den jetzt einfach einmal dabei da her, damit ich Platz hab zum weiter abbauen. Moment. Ja, aber das kriegen wir nicht weg da. Wir müssen mal das ganze Gerüst da abbauen, ja. Wenn's is, wirft Stumpen runter. Baut es dabei irgendwo hin und fangt es, damit wir nicht wieder runterreisen müssen. Ah, sehr schön. Das haut wieder nicht hin da. Können wir da nicht auf, oder was? Klupp, verreckt's! Tu mal. Weiß ich auch nicht. Wirf, Fips oder irgendjemand, wirf mir mal, Frankie. Frankie, Frankie, wirf mir mal zwei Stumpen auf. Ich brauch. Ah, jetzt hab ich nicht aufgepasst, weil's mich grad zerrissen hat. Hat jetzt das ganze. Du Vollidiot! Du hast das jetzt gemacht. Au! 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 Wer hat mir jetzt den Stecker aufgeworfen? Okay, jetzt gibt's Stecker auf den Tetz Royal. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Ihr Vollidioten. Oh Gott, ich drehe durch mit diesen Leuten. Ich dreh durch mit denen Leuten. Ich sag das, wie's is. Da. Zusammengehaut hast, sag's, wie's is. Ja, das is ein bissel eine seltsame Art und Weise, wie wir das da bauen. Jetzt wart einmal. Ja. Ah, Kruzifix. Mein Pro-Gamer-Movement. Lass mich da um jetzt. Jawohl. Ja. Also, Fips, du fangst. Fips. Ja, irgendjemand fangt. Verbaut eine Dinger, fangt es, ich bau das Ding da ab. Müssen wir das überhaupt abbauen? Ich hab keine Ahnung. Ich weiß es net. Ja, jetzt dazu, was die Leit so tun. Das schaut gut aus. Schaut auch gut aus. Jetzt, wenn der Heppenbauer da hinbaut, dann spring ich runter und bau ich hin. Ich weiß es auch net. Ich weiß es net. Passt schon. Das ist eine viel effizientere Art und Weise zum Bauen. Seht ihr das überhaupt? Die doppelte Treppen. Mister Cube Twister, merci fürs Clippen. Schauen wir mal, was wir da, da kann man mit Sicherheit auch wieder irgendeinen Schund draus bauen. Machen wir so. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Gut aus. Den reißen wir jetzt ab da. Einfach weil's mir wurscht ist. Den können wir überhaupt net brauchen da. Die zwei können wir da überhaupt net brauchen. So, jetzt baut mir jemand die zwei Querstreben hin. Ich brauch die zwei Schrägen. Die Schrägen. Die Schrägen, bitte. Nein, den brauchen wir net. Gut, ich weiß net, ob wir ihn brauchen. Bin mir net sicher, ob wir ihn brauchen. Die zwei Schrägen da so oben. Oder machen wir so. Und dann bauen wir da wieder zwei auf. Ich weiß ja auch net. So? Haben wir da Platz für zwei? Ja, freilich haben wir da Platz für zwei Treppen. Aber wir haben ja nimmer so viel Baumstümpfen. Schräge braucht man. Ja, da, was ist denn das alles für ein Schund da? Ja, au, jetzt bin ich wieder runtergefallen und jetzt wieder. Also müssen wir nochmal schauen, wie das ausschaut von unten. Feinstes Fachwerk, ja nur. Da. Schau, und auf einmal brauchen wir bloß zwei, wie soll ich sagen, zwei Fädelbroad und nimmer drei. Wieso haben wir das net gleich von Anfang an gemacht? Wären wir schon dreimal so hoch gewesen. Irgendjemand haut da hinten schon wieder Baum zusammen. Passt bloß auf, dass das net nochmal in den Turm reinfällt. Medizin nehmen, bist low mit dem Leben. Man kann nur net die ganze Zeit aufklauben. Der Rottenfisch. Rotten. Rottenfisch. Jora Raiden! Noch ein zweiter Turm für Seilwinde. Hab ich übersehen, tut mir leid. Joke Brother, merci für den Resub. Kinkyfax, merci für den Euro. Herr Kraus, merci für den Resub. Süßflo, Jahresmerch-Vorschlag: Ein Turm, wo zwei Baumstämme durchsegeln. Nee, bester Moment. So in etwa wird das wahrscheinlich auch ausschauen. Turmbaubirger, nein, ich hab so viel Donations übersehen. Leute, es tut mir leid, les ich am Schluss nochmal vor. Hat wer noch ein Seil? Muss ich schauen. Nein, ich hab nie eins aufgeklaubt, muss ich ganz ehrlich sagen. Hab ich leider. Naja. Naja, gut. Finster werden tut's auch schon wieder. Fürchte, fürchte, Freunde. Freunde, Freunde des Waldes. Ich bin mir net sicher, eventuell müssen wir das noch einmal tun. Ich weiß bloß net genau, wann, das müssen wir dazwischen einzwicken. Das kann ich so net stehen lassen. Das kann ich so net stehen lassen. Muss ich ganz ehrlich sagen. Da geht mehr, wenn wir das noch mit 2 Stunden tun und schon einigermaßen uns auskennen. Problem ist, wann. Nächsten Mittwoch ist The Last of Us. Ab nächsten Montag, also weiß überhaupt jeder, dass am Freitag wieder Stream ist? Um 20 Uhr. Ab in den Chat, wer's net gewusst hat. Ist jetzt net regelmäßig, aber diesen Freitag ist wieder Stream. Resident Evil 4, 20 Uhr. Wer nicht kimmt, der schleckt am Nemesis sei blutige Kache. So. Und ab nächster Woch ist halt dann Resident Evil 4 und The Last of Us. Und da hat das keinen Platz mehr. Aber dann müssen wir's in der nächsten Zeit irgendwann einmal an einem Wochenende nochmal einhauen. Es hilft ja net. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Dann aber mit die gleichen Lüt. Tät ich gern, aber wie soll man das machen? Wir haben ja keinerlei Moderationsmöglichkeiten, um nur bestimmte Leute nicht zum lassen. Ich nix wissen. Baltromar, jetzt du wissen. Nächsten Freitag, diesen Freitag, übermorgen. Übermorgen ist Resident Evil 4 Stream, 20 Uhr. Wer nicht kommt, der hat keine Zeit. Richtig. Erscheinen Sie, sonst weinen Sie. Ihr wolltet zu hoch hinaus und Gott sprach: „Oida, seid ihr deppert?“ Ja, die sind fleißig am Werken, ich merk's schon. Die sind fleißig am Werken. Das ist, ich sitz mir jetzt daher und kommentier das ein bissel. Vielleicht lassen wir's einfach, ich verabschied mich jetzt halt ganz nett von die Leut da drin und dann unterhalten wir uns noch ein bissel, wie wir's immer tun. Und im Hintergrund lassen wir sie einfach weiterwerken. Was halt's denn da davon? Und der Fips kennen ja noch weitermachen, wenn der Birger weg is. Also selbstverständlich kennst du das weitermachen. Bis halt wieder einigermaßen so hoch seid, wie wir waren, sonst ist es ein bissel scheiße für den Stream natürlich, wenn wir das nochmal tun. Und ich hoff, der Dampfler hat nochmal Bock, weil das ist ja sein Spielstand, nicht meiner. Das ist halt jetzt ein bissel dumm. Aber gut. Nix da, Überstunden mache. Was ist das? Was sind Überstunden? Also, die müssen wir wahrscheinlich gleich wieder auf die, haben wir überhaupt schon einmal gespeichert? Ich glaub nicht. Das ist ein risky, risky Game, was wir mir da machen. Hackfleisch kneten ist wie Tiere streicheln, nur später. Das haben wir schon einmal irgendwann gelesen in der letzten Zeit. So, Phase 1. Meine sehr verehrten Damen und Herren, erst einmal an euch alle. Danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Ich hatte Spaß. Wir haben das Baumstamm-Kack-Katapult erfunden. Da fahrt's. Schauen wir mal, das sind wieder die typischen Sachen, die sich in einen Short verwursteln lassen. Muss ich schauen. Ich weiß nicht, wie gut dass man sieht. Ich weiß es eh, wie es ist. Bitte, ich bitte um einen großen, großen, großen Applaus für alle, die mitgespielt haben. Seh ich irgendwo eine Art Serverlisten oder so? Spieler. Meine sehr verehrten Damen und Herren. Wie es der Leo sagt übrigens, Like nicht vergessen. Einen großen Applaus für den Warg, der das Spiel gehostet hat, weil es bei mir nicht gescheit gegangen ist. Dampfler, vielen herzlichen Dank. Press F für den Fips, Press Triple F für den Leo, der zwei Spielzeuge gebracht hat, die sehr viel gebracht haben. Die haben wirklich die Hälfte des Turms ausgemacht, da bin ich mir sicher, mit dieser Seilbahn und so weiter. Leo, Triple F, merci dir. Frankie is alive! Niemand kocht bessere Fleischbatzen wie der Frankie. Wulfric, merci dir fürs Mitspielen. Niemand hackelt besser Baum und schickt's an die Seilwinde. Andiana, du hast irgendwie alles da, wenn ich das richtig gesehen hab. Du hast Holz gehackelt, du hast zusammengebaut, du hast angefangen, du hast keine Ahnung. Und der Eppenbauer, den hab ich ständig im Wald drin gesehen und hab nur umeinander hackeln sehen, den Vollgasnarrischen. Küsschen aufs Nüsschen, danke fürs Mitspielen, danke fürs anständig Aufführen und überhaupt und sowieso. Lasst ein Like da für den besten Stream auf dem Planeten. Das ist zu viel des Guten. Liken und abonnieren nicht vergessen. Ja, sie lernen schon. Sie lernen schon, man muss immer um Likes und um Abos betteln. Das ist wichtig. Ja? Das machen die Leute nämlich von selber nicht, wenn der Stream scheiße oder gut ist, das machen sie von selber nicht. Küsschen auf das Nüsschen. So! Und an dieser Stelle, ich bleib jetzt da einfach stehen. Hey, ihr Ingame, wenn wir Tag resetten sollen, dann müsst ihr sagen, ich stell mich jetzt da her und ich schau euch zu. Ja, ich stell mich jetzt da so ein bissel in die Entfernung her. Wo haben wir da so? Da ist ein guter Platz. Da seck mer hin. Da seck mer einen Kackstift auf die Fahne, jawohl. Und schau euch da ein wenig zu. Wir können uns noch gerne ein bissel unterhalten, wenn ihr Bock habt. Jetzt lese ich erst einmal ein paar Donations vor. Raiden, merci. Joke Brother. Mir fällt auf, dass wir noch gar keinen Salzdeppen gesehen haben. Ist ausgestellt. Feinde sind ausgestellt. Wollten wir uns nur, da wenn jetzt die ganze Zeit noch sicher Idioten umeinander gelaufen watten, die uns angreifen. Das war absoluter Bullshit geworden. Da wird man niemals so weit kommen, wie wir am Anfang mal waren. Klickifax, Leo, mach mir ein Bananenbrot. Ich hätte jetzt auch gerne ein Bananenbrot. Philipp, merci für deinen Resub. Das wird die Reichskanzlei, das wird der Adlerhorst. Flo, merci für deinen 5er-Jahres-Merch-Vorschlag. Ein Turm, wo zwei Baumstämme durchsegeln. Jeet, bester Moment. Da werde ich mir schon was einfallen lassen, wie das aufs Jahresmerch kommt. Wir werden sehen. Fox McCloud, Turmbau zu Birger. Nice. Merci für deinen Zwickel. Raiden nochmal, Holztürme müssen verdichtet sein. Merci dir. Der Ed van Schleck, merci für deinen Resub. Birger Bums Busen Turmbauleiter. Der hat geregelt, oder nicht? Raiden nochmal. Hallo, ihr schwulen Engländer da unten. Die Ritter von Ni wollen ein schönes Gebüsch von unten haben. Wild Redeem, merci für deinen Resub. Baltromo, merci für deinen Zwickel. Timmy Boy, merci für deinen Euro. Baumkanone to your face. Yeet! Eichelsau, merci für deinen Sechser. So was hab ich versandt, bin jetzt erst da. Maurice, merci für deinen Euro. Grüß an Lukas. Luki, ich weiß nicht, ob du noch da bist. Ich hoff, du bist noch da. Merci dir. Timmy Boy, merci für deinen Euro. Buh. DC, habe dritt, was hab ich schon alles versäumt heute? Einfach alles. Ist halt, die Donations sind eine Stunde her. Es tut mir so leid, ich hab keine Zeit gehabt zum Lesen. Hey, es ist stockfinster. Gehen wir mal schnell. Die Leute sehen nichts mehr. Die Leute sehen nichts. Gehen wir mal speichern. Was sagt ihr dazu? Oh, die haben alle beim Speichern. Ah ja, Bubu, ich hab schon gelesen, hab schon gelesen, Entschuldigung. Bin ja grad selber draufgekommen. Was is denn mit dem Frankie? Frankie, nicht nur Koa, musst einmal Heierbubu. Musst einmal Heierbubu. Geh mal Heierbubu. Alle Heierbubu. Alle im Stream. Los, Heierbubu, dass wieder Tag is, damit man was sieht. Los, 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 los. Ich bleib jetzt einfach da stehen, das wird dann schon. Oh nein, wird nicht funktionieren. Sind alle da? Sechs von acht. Wir versammeln uns alle ums Bett rundum. Essen und Trinken. Es ist in dem Spiel egal, ob du isst. Jawohl! Neuer Tag, neues Glück. Stellen wir uns wieder dahinter, damit wir was sehen. Da sind vielleicht ein bisschen viel so Baumstammbuden. War das jetzt so ein Viech oder war das ein Reh? Weiß man nicht. So, ich schick da noch was auf. Oh, da is kein Seilwinde mehr. Gut, dann schick ich nix mehr auf. So, ich stell mich wieder da so her, auf den Baumstumpf auf und schau euch beim Werken zu. Schöner Turm. Wunderschön. Ah. Was is jetzt da? Schmidti, merci, wie viele Leute hab ich noch? Nino, ich hoff, ihr seid's noch im Stream. Ich hoff, ihr seid's noch da. Oder Grüße an den Nachschau-Squad. Ihr seht es zumindest dann noch. Greets aus Linz, PS, seien exakt 5 Minuten aus Füchtheim bis. Was? Weiß ich nicht, was du damit sagen möchtest. Weiß ich nicht. Nino, merci für den Resub. Hasti. Bombi, merci für 1 Euro. Sepp Spieler. Jetzt hast du ein Sagen auf der Baustelle, bist der Polier. Den Begriff kenn ich nicht. Sag ich dir, was is. Kletti, Birgers Architektenschule. Merci dir. Christoph Eder, hey, es seid's nur sieben, lod's nur wen ei. Haben wir bloß sieben gewesen? Ja, weil der Leo die ganze Zeit unterwegs war, deswegen waren wir eine Zeit, zu dem Zeitpunkt wahrscheinlich grad bloß sieben. Gaumenzapferl. Servus, bin nei da, das hab ich noch gelesen, das weiß ich, Undrummable, 55 Nase, Raiden, Foreplay und alle anderen, Dankeschön. So, kann ich jetzt wieder aufigehen. Schmidti, merci für deine Mitgliedschaft. Das ist einmal ein neues Mitglied. Und der Frankie is alive, ist auch Mitglied geworden grad. Und ich hab's übersehen. Welcome to the squad. Ab in den Chat, Schmidti und Frankie, welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, merci dir. Herr Rössler, hilft gegen die Dunkelheit. Wie nennt man jemanden, der so tut, als würde er etwas werfen? Scheinwerfer. Oh Gott, Herr Rössler, der hat, ich geb's zu, er hat kurz braucht. Kurz hat er braucht. Merci dir. Merci für dein Sechser. Herr Spieler, mehr Baam, mehr gut. Es ist, ja, wir haben ein paar so Fehler gemacht. Wir haben zu viel Baam auf einmal umgehaut und nicht gleich verbaut. Und in dem Moment, wo der Turm eingestürzt ist, haben einfach so viel Baumstumpfen wahrscheinlich auf einmal locker geworden, dass die Hälfte davon despawned ist. Und das ist halt dumm. Wachsen Bäume nach? Ingame? Weiß man das? Der Polier ist der Vorarbeiter, Chef von der Schicht. Schön, das hab ich nicht gewusst. Weiß ich nicht. Ich war noch nie, also natürlich war ich mal auf einer Baustelle, aber da schau ich aus, als könnt ich zwei Ziegel zusammenpappen, ohne dass was kaputt geht. Hat man ja gesehen. Hab ein Haus mit 500 Stämmen gebaut. Das ja, sobald die Stämme verbaut sind, dann gelten sie nimmer als lose Objekte auf dem Server und die spawnen natürlich nicht mehr. Aber lose Baumstämme, die spawnen, sobald's mehr als 50, 60, 80 oder 100 sind, die irgendwo rumrollen. Und wenn wir jetzt hergängen und jeder von uns haut, aus jedem Baum kämen ungefähr fünf Baumstämme raus. Jeder von uns haut drei oder vier Baum um, gelangen wahrscheinlich schon. Dann liegen so viele Baumstumpen und lose rum, dass der Server sagt, weg. Jetzt stell dir das mit 25 Leuten auf dem Server vor. Ja, wenn's koordiniert läuft, dann ja. Das können wir vielleicht irgendwann einmal machen. Wir werden das Spiel sowieso irgendwann mal wieder spielen, da bin ich mir sicher. Aber erst müssen ein paar Patches rein. Ja, jetzt brauchen wir was Neues. Das tun wir vielleicht nochmal. Sag ich dir, wie's ist, den scheiß Turm, einen Stream, das können wir noch machen, weil mich interessiert, wie weit wir kommen, wenn wir konstant ohne werken und auf 100 Prozent darauf aufpassen, dass uns diese Bäume nimmer in das Ding einfallen. Das war wichtig. Ein gigantisches Baumstamm-Royale. Peter Zweger hat Schulden bei Chuck Norris. Das, ja. Herr Schreiner, merci für den Fünfer. Wenn Chuck Norris Zwiebeln schneidet, weint die Zwiebel, nicht er. Scheiß Chuck Norris-Witz, Alter. Chuck Norris, was hab ich letztes Mal gesagt? Chuck Norris kann eine Drehtür zuschlagen. Schaut aus wie der Nationalpark. Das da, das ist unser Aussichtsturm. Flo, der Chef, heute mal Sektion Nachschauland. Ich wünsch am Zukunftsbürger und am Zukunftschat noch einen guten Stream. Vergangenheitsflo und Zukunftsflo und Nachschauflo, ich wünsche Ihnen viel Spaß mit dem Stream der Wahrheit. Grandios. Mehr mag ich nicht sagen dazu. Hat unfassbar viel Spaß gemacht. Ich sag's jetzt auch ganz ehrlich, ich hab den ganzen Tag schon überlegt, so, ah, Ah, leck, was dän mer mit dem Multiplayer-Ding. Das schaut sich kein Mensch an, dass mer mir jetzt, wenn mer mir jetzt da 2 Stunden en scheiß Turm bauen, Alter. Und dann sitz ich da 5 Minuten in-game und sofort macht's Spaß, Alter. Es ist so, Männer sind primitiv, aber glücklich. Ja, gib einer en Wald, gib einer Baumstumpen, sag einer, hey, baut en Turm. Erledigt. Erledigt! Und schon hammer beschäftigt für 2 Stunden und halten unser Maul. Was übrigens der Grund ist, warum uns die Frauen so hassen. Oft einmal. Und immer so wegen grundlosen Dingen lästig sind. Weil wir so einfach zu begeistern und zu beschäftigen sind. Das verstehen sie nicht, glaub ich. Entschuldigung, liebe Damenschaft, die zuschaut. Ich weiß, es sind mittlerweile echt einige Damen am Start, die regelmäßig zuschauen. So bös, wie es is, ist nicht gemeint. Ihr wisst schon, wie es gemeint. Der Harrer schreibt: Schau schon 3 Jahre, geiler Streamer. Ja, Harrer, das freut mich, dass der nach 3 Jahren wirklich immer noch Spaß macht. Chuck Norris steht schneller auf, als du läufst. Was? Gib uns PC, dann hast du uns los. Was? Gib uns PC, dann hast du uns los. Mister Flogger, weiß ich nicht, was da mal wie, gib uns PC, dann hast du uns los, versteh ich nicht. Was ist eigentlich mit Atomic Hearts? Das war dieser Fallout-Ding, gell? Bin mir nicht sicher. Passt grad nicht. Ich sag das, wie es ist. Ich hab einfach, jetzt haben wir 4 Wochen lang Hogwarts gespielt und Sons of the Forest gespielt. Jetzt kommen im Komplettaustausch zwei neue Spiele. Am Freitag kommt, nochmal an alle. Am Freitag ist Stream, 20 Uhr. Bitte weitersagen, Dankeschön. Ich kündig das auch noch bei mir im Discord immer an. Das ist vielleicht einmal so eine Ansage an alle. Wer noch nicht im Discord ist, einfach Ausrufezeichen Discord in den Chat einschreiben. Da ist jeder herzlich willkommen. Da gibt's einen Ankündigungs-Channel. Da schreibe ich übrigens am Sonntag auf die Nacht immer eine, was diese Woche getan wird, was am Montag für Stream kommt, was am Mittwoch für Stream kommt. Und wenn ein Wochenendstream kommt, wo ich mir angewöhnen möchte, dass ich die ankündige, dass ich auch selber so ein bissel das Verpflichtungsgefühl hab, hey, du hast am Freitag einen Stream angekündigt, du musst jetzt. Wenn ich mich jetzt nämlich hersetzen tät und tät sagen, ja, weiß noch nicht, am Freitag kommt Resident Evil, schauen wir mal, ob's einen Stream gibt, bla, dann weiß ich genau, was am Freitag um 7:30 ist. Ja, machst du jetzt einen Stream oder machst keinen? Und dann mag ich wieder nicht. Weißt du eh, was ist. Der Neobit schreibt, auf Resi 4 hab ich null Bock irgendwie, sorry Birger. Um Gottes Willen, das ist ja mit allen Spielen so. Es gibt immer welche, ich hab jetzt keinen Bock auf das Spiel, ich hab dagegen voll Bock. Ja, fifty-fifty. Ihr wisst's, wir haben ja schon oft, Resident Evil ist der Grundvater dieses Streaming-Daseins. Das haben wir vor meiner Bekanntheit haben wir das gemacht. Das haben wir, wie die Bekanntheit angefangen hat, haben wir angefangen mit Resident Evil 2 Remake, davor mit Resident Evil 7. Wir haben Resident Evil 2 gespielt, wir haben Resident Evil 7 gespielt, wir haben Resident Evil Village gespielt, wir haben einmal Resident Evil 1 Remake gespielt, wir haben ein Resident Evil 8 gespielt, wir haben alles gespielt. Resident Evil gehört zu diesem Kanal und zu mir. Ich bin damit groß geworden und darum wird's gespielt. Ich hab ein bissel Angst, dass, ich hab nämlich damals, ich hab nicht so viele nostalgische Erinnerungen an Resident Evil 4. Warum? Für mich hat das damals einen dermaßenen Genrebruch dargestellt. Ich bin mit Resident Evil 1, 2 und 3 groß geworden. Ich liebe diese Spiele. Und dann kommt Resident Evil 4, was für mich immer, ich hab's nie wirklich gespielt, für eine absolute Ballerbude gehalten hab. Und da hab ich keinen Bock drauf. Auf einmal ist der Leon ein Teil später, in dem er vorkommt zumindest, ein absoluter Badass Motherfucker und kann Türen bloß noch per Roundhouse Kick öffnen und lauter so ein Scheiß. Und das hat für mich so viel kaputt gemacht damals, dass ich mir gedacht hab, Alter, das ist alles bloß kein Resident Evil. Nichtsdestotrotz ist Resident Evil 4 gefeiert wie die Hölle. Und ich hab mir noch keine Tests durchgelesen, ich hab bloß die Headlines davon gelesen. Resident Evil 4 ist, das Remake ist bis jetzt das bestbewertetste Spiel des Jahres noch vor Hogwarts Legacy. Das muss was heißen, das heißt, an dem Spiel muss was dran sein. Das gibt's nicht. Die Zeiten seit, wie alt ist Resident Evil 4? 20 Jahre? Ungefähr, wann ist denn Resident Evil 4 rausgekommen? Weiß ich nicht. 2004? 2002? Irgend sowas. Normalerweise weiß ich sowas. Da weiß ich's nicht, weil's mich nicht interessiert hat. Ballerbude, will ich nicht spielen. Und ich hab Bock drauf. Was dären die Leit da eigentlich? Hört ihr mir eigentlich zu, oder schaut ihr dene Amoisen da beim Turmbauen zu? Gehn mer mal e bissel naiter hin, ich weiß es aa net. Bissi. E paar Schritt naiter. Bei dem Turm geht ja nix weiter. Ich weiß net, was die Affen dären. Da, wie umeinander gesegelt wird. Okay, bye, Bambi lauft vorbei. Das is e schöner Screensaver. Hinten fallt e Baam um. Da kommt der Segler-Sepp. Der Dampfel versucht seit Minuten zu fliegen. Da is er unterwegs. Oh, der Leo baut e neie Seilwinde. Aber schau, mir haben die Hälfte schon wieder oben aufgebaut. Wird schon. Wir schauen den Ameisen zu. Also in Fipsi hat's zuerst abgeschmissen. 2005 kam Resi 4, okay. Ja, is ja auch völlig wurscht. Das Spiel is 17, 18 Jahre alt. Hat e Remake verdient, das is okay. Und ich bin gespannt. Ich sag das, wie es is. Ich hoffe, dass die ganzen altbackenen Geschichten natürlich ins jetzige Zeitalter gehoben wurden. Und darum bin ich gespannt. Wenn das immer noch so krass gut bewertet is, dann muss es e gutes Spiel sein. Mittlerweile hat sich ja meine Herangehensweise an Spiele e bissel geändert. Für mich muss mittlerweile e Resident Evil nimmer so sein wie damals. Ja, Resident Evil 7 und 8 waren auch nimmer wie damals. Allein schon First Person. Aber gut. Was is passiert? Schaut aus, als tät da die Hälfte fehlen. Ja, e bissel Baum reingefallen und dann is er kaputt gegangen. Falls du den Turm meinst. Jetzt wird's schon wieder fast finster. Was is da los? Naja, gut. Ich hab auf alle Fälle voll Bock. Is 50-50. Weil's mich so reizt, ich bin gespannt, wie das Spiel is. Weil ich's eben früher net experienced hab. Ja. Resident Evil 5 hab ich schon experienced. Das hab ich net durchgespielt. Das weiß ich net, das hab ich mit meiner damaligen Ex-Freundin, hab ich das einmal gespielt. Das weiß ich, so halb, dreiviertel durchgespielt. Das war absoluter Scheißdreck. Sag ich dir, wie es is. War furchtbar. Der Mister Mash schreibt: Frage zum Sons of the Forest. Kann man das vielleicht doch nochmal so bauen wie vorher? Also 3 mal 3 Flächen, in der Mitte freilassen. Da geht's dann grad nauf wie ein Aufzug die Seilbahn. Und sternförmig gängen von außen die Seilbahnen zum Turmzentrum. Tät das gehen? Ob das Senkrechte geht, weiß ich net. Weil wenn's die aufizieht, wo bleibst denn oben dann stehen? Aber da, wie ein Stern, die Seilbahn, das tät schon gehen, da bin ich mir sicher. Ich denke schon, dass es gehen kann. Der Fox McCloud schreibt: Irgendwie ist das ein gutes neues Konzept. Im Hintergrund wird gespielt und der Depp redet was. Das ist ein gutes Konzept. Es ist spannend, gell? Ich sehe ja zum ersten Mal, dass die Zuschauerschaft nicht unter 1100 droppt, wenn ich einen Stream im Prinzip beende. Das ist gar nicht so blöd. Gar nicht so blöd. Ich kann gar nicht zuhören wegen dem Kevin Squad im Hintergrund. Haben wir schon. Ja, der Stream macht sich halt von selber. Nice one, Alter. Löwenzepp, merci für den Euro. Wird das dann ein Open-End-Stream wie ein spontan WE-Stream? Nein. Er wird wie ein ganz normal. Also angesetzt sind auf alle Fälle mal mindestens 2 Stunden, wie immer, wollen wir's mal nicht übertreiben, ja. Wir haben die letzten 3 Wochen immer am Wochenende gestreamt, das hab ich noch nie da. Und es geht mir noch nicht auf den Sack, aber ich möcht's auch nicht übertreiben. Ganz normaler Stream, 20 bis 22 Uhr, wenn wir ein bissel länger streamen, cool, wenn nicht, dann nicht. Außerdem, nebenbei kommt noch natürlich Diablo 4 Beta, da ist jetzt dann Open Beta und die tät ich auch noch gern spielen. Und zwar erst dann, wenn die ganzen Leute mit der Warteschlang fertig sind, dann so um halb 11, 11, dann log ich mich ein und werd, ich kann's eh nicht lassen, werd wahrscheinlich nur ein bissel an Necromancer spielen, weil ich einfach auch noch eine andere Klasse ausprobieren würde gern als einen Barbaren. Vielleicht kann ich mir dann auch ein bissel eine bessere Meinung bilden zum Spiel. Timmy Boy, der schleicht sich jetzt. Nacht miteinander. Ein gutes Nächtle miteinander. Der Myrdin schreibt: Ja, Diablo 4 ist meine Mission. Ich sag das, ich hab schon Bock. Ich sag, ich hab wirklich hart Bock auf Diablo. Hartes Bock auf Diablo. Du spielst eh Season Pass. Wie meinst, du spielst eh Season Pass? Oder was, Mister Devil Driver, Mikey, was meinst du damit oder was möchtest du mir sagen damit? Ja, ich hab vorbestellt und ja, ich hab die mittlere Version vorbestellt für 90 Euro, damit ich 4 Tage früher spielen kann. Streamer-Dasein, was soll ich machen? Bin ich auch so ehrlich, bin ich mir nicht sicher, wenn dieser Stream hier nicht so existieren würde, ob ich mir die 90 Euro Version gekauft hätte. Sag ich ganz ehrlich. Bin ich mir net sicher. Wegen mehreren Charakteren geht's immer von vorn los. Also, ja, also um Gottes Willen. Es is für mich so, ich möcht, wenn Diablo 4 rauskommt am 2. Juni, dann han ja noch keine Seasons verfügbar. Das heißt, ich werd maximal eine Klasse spielen und reinsuchten wie ein Behinderter, egal ob die gut is oder net. Es gängen nämlich schon, wie soll ich sagen, so ein paar Gerüchte umeinander, dass das Spiel für Melees schwieriger is. 5 Noob-Sekunden, was heißt Melee? Nahkämpfer, wie der Barbar. Und ich glaub, der Druide is auch Melee. Dass sie einfach Ranged-Klassen, also Fernkampfklassen wie der Magier, der Jäger und der Necromancer viel, viel leichter dän. Das möcht ich selber wissen, das möcht ich selber außerfinden. Und in dieser Season, bis die erste Season kommt, spiel ich net jede Klasse wie ein Vergaster, sondern einfach eine. Damit ich bei der nächsten Season frischen Wind krieg, spiel ich eine andere Klasse. Dann spiel ich halt dann einen Barb oder Magier. Oder was auch immer. Hab heut schon gelesen, dass in der Open Beta der Barb schon einen Buff und Sorc einen Nerf gekriegt hat. Um diese zwei Klassen geht's im Übrigen, was ich auch mitgekriegt hab, dass, also die Zaubererin is so gnadenlos overpowered mit die High Draws, dass es ein Witz is. Aber ja, wenn Blizzard reagiert, dann is es genau, was ich sehen will, und für das sind auch Betas da. Schön, wenn's das dän. Dass da jetzt groß am Spiel noch was geändert wird, irgendwie Gameplay-mäßig und so weiter, das bezweifel ich ganz schwer. Aber so Balance-Geschichten, da kann man schnell reagieren. Da braucht man auch Blizzard keinen anderen Scheiß nicht erzählen, dass man so bestimmte Werte von Skills et cetera nicht ändern kann. Naja. Richtig, ich feier's auch, dass die auf Kurzzeit gleich nerfen und buffen. Ja, ich mein, sie müssen auch. Ja, sie haben einiges gut zu machen und ich hoff, sie haben's gerallt. Ich hoffe, sie haben's verstanden. So! Der Turm is schon höher als vorher. Meinst, ob der höher is als vorher? Das glaub ich net. Sollen wir mal aufschauen? Ein letztes Mal schauen wir auf. Los. Bambi! Du Wichser! So. Ich reiß einmal auf, ich schau, was da los is. Ich schau, was da los is. Virginia! Was hast du gebracht? Hast du was gebracht? Ich tu das Hacke weg. Nein, ich tu dir nix. Was is mit dir? Ich tu dir nix. Hallo? Tust du tanzen? Lauft's wieder davor, das Rindviech. Kruzifix. Ja, gehen wir mal ganz auf. Ganz auf. Uh, da wird man fast runtergeplumpst. Runterplumpst. Oh, ich nehm noch einen Holzstecker mit auf, der offensichtlich runtergefallen is. Ich weiß zwar nicht. Oh. Ja, aber schön baut is es nicht. Sagen wir's, wie es is, schön baut is es nicht. Ich muss jetzt sagen. Wo is denn das Ding hin? Ich hab irgendwas runtergeworfen, ich hab irgendwas kaputt gemacht. Achtung. Aber ich glaub, der Turm is wieder so hoch. Der Turm is wieder so hoch, mindestens so hoch, wie er war. Au! Ihr Arschlöcher! Oh, kriegst einen Hornibonk. Oh, ich spring einfach drüber. Ich drück einfach ganz schnell E. Bonk. Warte mal. Gib mir das Ding. Okay, tschüss! Oh shit. Verdammt. Ihr Fotzen. Dankeschön! Es hat nicht so gut hingehauen. Es hat nicht so gut hingehauen. Ich spring nochmal runter. Nochmal retzen! Is eh wurscht. Is eh scheißegal. Dieser scheiß Blödsinn. Sehr gute Arbeit, meine sehr verehrten Damen und Herren. Weiterbauen. So schaut's aus. Was is mit dem Bambi? Bambi, magst du nochmal eine fangen? Ah, hat nicht gelangt. Ich glaub, das holt aber bloß. Hasi! Irgendwas stimmt mit Hasi nicht! Nicht erwischt, schade. So, nochmal. Sarumans Turm. So, Schluss jetzt. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Dankeschön. So, ich schleich mich jetzt da mal vom Server runter. Nicht wundern, in-game. Wenn das kein, es ist noch nicht der letzte Sons of the Forest Stream. Ich sag das, was ist. Eine kleine Bitte an den Dampfler und dem Sauhaufen, der noch umeinander lauft. Nicht zu viel weit nach oben bauen. Mir dämmer das nochmal. Mir dämmer das hundertprozentig zeitnah noch einmal. Jahresprojekt. Wird es, ja, Wie war's? Abradur. Ich weiß net, was du meinst. Oh, ja, und Speichern net vergessen. So, Schluss jetzt. Mach das aus da, Sound aus, alles aus. Das dän mer zeitnah nochmal an am Wochenende. Dass mer mir diesen scheiß Turm da weiterbauen. Wenn's ihr natürlich weiterspielen wollt, dann spielt's weiter, is eh klar. So, Freunde der Sonne, es ist schon wieder 5 vor halb 11. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es war ein grandioser Stream. Der hat sich wirklich 100-mal besser entwickelt, als ich das dachte, weil ich mir gedacht hab so, oh Gott, Turm bauen. Und dann rennt wieder jeder kreuz und quer umeinander und sofort. Zack, jeder hat gewusst, was er zum tun hat. Wir haben uns vorher nicht unterhalten, fucking nothing. Und los ist's gegangen. Schade, dass es en zusammendroschen hat. Schade. Schade, schade, schade. Aber gut, mei, shit happens, it is what it is. Mister Genius, en guten Schnarcher miteinander, ich schleich mich, gute Nacht. Küsschen aufs Nüsschen, merci für den Zwickel. Schluss. Und schlafen Sie gut. So, saulustig wieder, das freut mich. Wenn's euch gefallen hat, ab alle Twitchler, ab auf YouTube, Like da lassen. Wichtiger denn je. Ich sage ganz großes Dankeschön noch mehr an alle, die mitgespielt haben und super mitgespielt haben. Keiner hat's außergehaut, es ist nix abgekackt, kein gar nix, keiner hat umeinander getrollt. Und ich liebe diese Community. Es ist jedes Mal das Gleiche, wenn man, kommt ja nicht oft vor, aber wenn wir einen Community-Zock machen, dann läuft das. Und jetzt gehen wir im Real Life Heierbubu machen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vielen Dank für die ganzen Donations, vielen Dank an alle neuen Mitglieder. Dankeschön an alle alten Mitglieder, da sind Leute dabei mit über 30, 40, 50 Monaten, ihr habt's lauter Geschubste. Ja, die Platte wiederholt sich, ist mir egal. Und wenn ich 180 Millionen Mal Merci sag, ich werde nicht aufhören damit, ob's euch gefällt oder nicht, interessiert mich ein Scheißdreck. So schaut's aus! Und jetzt an den Rest natürlich auch, an die Beteiligung im Chat, an Leute, die abonnieren und die Glocke aktivieren, die sich meine Shorts anschauen, was wir vor kurzem einmal angefangen haben, langsam aber sicher. Die einfach immer da sind. Die im Discord sind, die das Discord am Leben halten. Die, keine Ahnung, wir haben mittlerweile so viel Zeug, das ist ein Wahnsinn. Die sich einen Podcast anschauen. Da hab ich meinen Stuhl vollgesaut, verdammte Scheiße, mit meinem geschissenen Rauchklump. Kruzifix. Die sich einen Podcast anhören und da ein Abo da lassen. Alles, was wir mittlerweile machen, das ist eh völlig gestörte Scheiße, wenn du mich fragst. Vielen, vielen Dank. Und jetzt wünsche ich euch was, ab in die Heierbubu. Wir sehen uns am Freitag, 20 Uhr, Resident Evil 4. Okay? Wer nicht kommt, schlägt Glock. Keine Ahnung. Ich bin richtig, richtig, richtig gespannt, was das wird. Richtig gespannt. Werden wir sehen. Nur jetzt halt verpisst euch. Wünsche euch einen schönen Donnerstag. Wir sehen uns übermorgen 20 Uhr. Gibt auch noch mehr Ankündigungen im Discord drin. Und morgen werde ich mal so einen YouTube-Beitrag ausprobieren mit Umfrage. Hab nämlich das Gefühl, Bilder, Videoverlinkungen und ein einfacher Text, die werden einfach nicht ausgeliefert. Da hab ich 115.000 Abonnenten, ist mir schon klar, da ist die Hälfte tot, das ist mir auch wurscht, um das geht's nicht. Dann poste ich ein Bildl mit drei Zeilen Text und dann kriegt's 30 Likes. Oder gefühlt haben's dann 50 Likes gesehen. Dann sag ich, was ist denn das für ein Bullshit? Was gibt's denn den Mist? Und Umfragen, glaub ich, gängen besser. Hey, hast du gewusst, dass morgen ein Resident Evil 4 Stream ist um 20 Uhr beim Birger? Ja, nein. Schauen wir mal, wie das ankommt. Bin ich gespannt, wie viele Abstimmungen das haben wird. Bin ich gespannt. So, und jetzt schleicht euch. Danke fürs Zuschauen. Verpisst euch! Hashtag Schedrapse, Hashtag Baumstammkater, Yeet! Hashtag Heierbubu. Ja. Habe! Und jetzt haut's ab. Ganz wichtig. Okta F für die Moderatoren. Wer nicht mitmacht, ist raus. Keine Widerrede. Als Yeeter-Pult. Ihr Vollidioten. Verpisst euch, habe die Ehre. Nein, nein! Wieso kann ich nimmer? Seit wann kann man in OBS nimmer auf fucking Stream beenden drücken? Ah, jetzt geht's. Man muss sich nur einmal so eine halbe